strenge Buchführung. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 103 warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass jeder, dessen Taten am Tag des jüngsten Gerichts von Allah, dem Erhabenen, unter die Lupe genommen werden, bestraft wird. Es ist wichtig, dass Muslime verstehen, dass der Genuss der erlaubten Freuden dieser materiellen Welt zwar nicht verboten ist, aber oft zu Unerlaubtem führt. Zum Beispiel ist eitle Rede normalerweise der erste Schritt vor sündiger Rede. Außerdem gilt, je mehr man sich unnötigen, erlaubten Dingen hingibt, desto länger wird man am Tag des jüngsten Gerichts zur Rechenschaft gezogen. Man sollte bedenken, dass der Tag des jüngsten Gerichts ein schwieriger Tag sein wird. Zum Beispiel wird die Sonne bis auf 3 Kilometer an die Schöpfung herangeführt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2421 zu finden ist. Während man auf seine Rechenschaft wartet und während des jüngsten Gerichts wird einem die Hölle von Angesicht zu Angesicht gegenüberstehen. Je länger also jemand Rechenschaft ablegen muss, desto mehr Stress wird er ertragen müssen. Auch wenn ein Muslim von Allah, dem Erhabenen, vergeben und gerettet werden kann, gilt dennoch, je länger seine Rechenschaft ablegen muss, desto mehr Stress wird er ertragen müssen. Da der Tag des jüngsten Gerichts gemäß dem heiligen Koran 50.000 Jahre dauern wird, macht es keinen Sinn, ein paar Jahrzehnte rechtmäßiger Freuden zu genießen, wenn man dafür an einem Tag, der so lange dauert, einer schweren Rechenschaftspflicht gegenübersteht. Kapitel 70 Al-Me'ari, Vers 4. Während eines Tages, dessen Dauer 50.000 Jahre beträgt. Es ist daher am besten, ein einfaches Leben zu führen, um die eigene Verantwortung am Tag des jüngsten Gerichts zu minimieren. Dies ist einer der Gründe, warum der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4118 darauf hinwies, dass Einfachheit ein Teil des Glaubens ist. Ein einfaches Leben wird dazu führen, dass die ärmeren Muslime 500 Jahre vor den reichen Muslimen ins Paradies kommen, da sie weniger zahlen müssen. Dies wird in einem Hadith in Sunan ibn Majah, Nummer 4122 bestätigt. Wenn man bedenkt, dass die Menschen im Allgemeinen nicht älter als 80 Jahre werden, ist es dann sinnvoll, ein genussvolles Leben zu führen, wenn man dadurch 500 Jahre später ins Paradies kommt? Dies setzt natürlich voraus, dass man das Paradies direkt betritt, ohne vorher in der Hölle bestraft zu werden. Ein Muslim muss immer daran denken, dass er umso mehr Stress in dieser Welt erfährt, je mehr er sich an rechtmäßigen weltlichen Dingen ergötzt, desto mehr wird er davon abgelenkt, sich auf das Jenseits vorzubereiten, was bedeutet, die Segnungen, die ihm gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, und desto schwerer wird seine Rechenschaftspflicht am Tag des jüngsten Gerichts sein. Er dagegen ein einfaches Leben führt, bei dem er weltliche Dinge gemäß seinen Bedürfnissen und Pflichten ohne Verschwendung, Maßlosigkeit und Extravaganz erwirbt und nutzt, wird geistigen und körperlichen Frieden erlangen und ermutigt sein, sich praktisch auf den Tag des jüngsten Gerichts vorzubereiten, was zu einer leichteren endgültigen Abrechnung führt. Man muss kein Gelehrter sein, um zu bestimmen, welcher Weg der beste ist. Vollständige Reinigung. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 528 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass die 5 obligatorischen Gebete die Sünden eines Menschen auslöschen, so wie ein 5-mal tägliches Bad den Körper von Schmutz reinige. Als erstes ist zu beachten, dass sich dieser Hadith nur auf kleinere Sünden bezieht, da schwere Sünden aufrichtige Reue erfordern. Aufrichtige Reue beinhaltet, Reue zu empfinden, Allah, den Erhabenen, und diejenigen, denen Unrecht geschehen ist, um Vergebung zu bitten, solange dies nicht zu weiteren Problemen führt, zu versprechen, dieselbe oder ähnliche Sünde nicht noch einmal zu begehen und alle Rechte wieder gut zu machen, die gegenüber Allah, dem Erhabenen, und den Menschen verletzt wurden. Darüber hinaus ist es für Muslime wichtig, nicht nur ihr Äußeres von kleineren Sünden zu reinigen, indem sie die 5 Pflichtgebete verrichten, sondern auch den anderen Aspekt der Reinigung zu erfüllen, nämlich die innere Reinigung. Dies wird durch die Tatsache angezeigt, dass die 5 Pflichtgebete über den Tag verteilt und nicht aneinandergereiht wurden. Das bedeutet, dass sich ein Muslim im Laufe des Tages wiederholt innerlich Allah, dem Erhabenen, zuwenden sollte, so wie sich sein Körper 5-mal am Tag durch die Pflichtgebete Allah, dem Erhabenen, zuwendet.
Diese innere Reinigung beinhaltet die Korrektur der eigenen Absicht, sodass man nur noch Handlungen ausführt, die Allah, dem Erhabenen, gefallen. Dies ist die Grundlage des Islam und das, was Allah, der Erhabene, beurteilt, wenn er eine Handlung beurteilt. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 1 zu finden ist. Denjenigen, die zum Wohle anderer Menschen handeln, wird gesagt, dass sie am Tag des jüngsten Gerichts ihre Belohnung von ihnen erhalten werden, was jedoch nicht möglich sein wird. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Zu dieser inneren Reinigung gehört schließlich auch das Lernen und Handeln nach den Lehren des Islam, sodass man seine schlechten Eigenschaften wie Neid ablegt und sich stattdessen gute Eigenschaften wie Geduld aneignet. Die äußere Reinigung ist zwar wichtig, aber wenn ein Muslim Erfolg haben und alle Schwierigkeiten in beiden Welten überwinden möchte, muss er sein inneres und äußeres Wesen reinigen. Die innere Reinigung stellt sicher, dass man richtig spricht und handelt. Sie stellt sicher, dass man alle Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Sie stellt sicher, dass man die Rechte Allahs, des Erhabenen und der Menschen erfüllt. Dies führt zu Seelenfrieden und Erfolg in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Andererseits wird das Vermeiden innerer Reinigung einen daran hindern, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, selbst wenn man die grundlegenden Pflichten des Islam erfüllt. Es wird einen daran hindern, alle Rechte Allahs, des Erhabenen, und insbesondere die Rechte der Menschen zu erfüllen. Dies wird zu einem schwierigen und anstrengenden Leben in beiden Welten führen. Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dessen Leben wird wahrlich deprimierend schwierig sein. Was ist heilig? In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 67 erklärte der heilige Prophet Mohammed, Friede und Segen seien auf ihm, dass das Blut, der Besitz und die Ehre eines Muslims im Islam heilig seien. Dieser Hadith lehrt Muslime wie viele andere, dass Erfolg nur dann erreicht werden kann, wenn man die Rechte Allahs, des Erhabenen, erfüllt, wie etwa die Pflichtgebete und die Rechte der Menschen. Das eine ohne das andere ist nicht gut genug. Am Tag des jüngsten Gerichts wird Gerechtigkeit herrschen, wobei ein Unterdrücker gezwungen wird, seine guten Taten seinen Opfern zu überlassen, und wenn nötig, werden dem Unterdrücker die Sünden seiner Opfer auferlegt. Dies kann dazu führen, dass der Unterdrücker in die Hölle geschleudert wird. Davor wurde in einem Hadith gewarnt, der in Sahih Muslim Nummer 6579 zu finden ist. Ein wahrer Gläubiger und Muslim ist derjenige, der sich selbst und den Besitz anderer nicht verbal und körperlich verletzt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sunan an-Nasai Nummer 4998 zu finden ist. Daher ist es für Muslime von entscheidender Bedeutung, anderen durch ihre Taten oder Worte keinen Schaden zuzufügen. Ein Muslim muss den Besitz anderer respektieren und darf nicht versuchen, ihn sich auf unrechtmäßige Weise anzueignen, zum Beispiel in einem Rechtsstreit. Ein Hadith in Sahih Muslim Nummer 353 warnt, dass jemand, der dies tut, in die Hölle kommt, selbst wenn der erworbene Gegenstand so unbedeutend wie ein Baumzweig ist. Muslime sollten den Besitz anderer nur nach ihren Wünschen verwenden und ihn auf eine Weise zurückgeben, die dem Besitzer gefällt. Man sollte den Besitz anderer so behandeln, wie man möchte, dass die Leute mit ihrem eigenen Besitz umgehen. Die Ehre eines Muslims darf nicht durch Taten oder Worte, wie etwa Verleumdung oder üble Nachrede, verletzt werden. Ein Muslim sollte stattdessen die Ehre anderer verteidigen, ob in ihrer Anwesenheit oder Abwesenheit, da dies zu ihrem Schutz vor dem Höllenfeuer führt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1931 zu finden ist. Man sollte nur so über andere sprechen, wie man möchte, dass andere über einen sprechen. Man sollte daher gut sprechen oder schweigen.
Abschließend sollte man vermeiden, sich selbst, Besitz oder Ehre anderer zu schädigen, indem man andere genau so behandelt, wie man selbst behandelt werden möchte. So wie man dies für sich selbst liebt, sollte man es auch für andere lieben und dies durch seine Taten und Worte beweisen. Dies ist das Zeichen eines wahren Gläubigen gemäß einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2515 zu finden ist. Jetzt handeln. In einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2866 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass es 100-mal besser sei, zu Lebzeiten Almosen zu geben, als auf dem Sterbebett. Dies ist wichtig zu verstehen, da viele Muslime törichterweise glauben, sie könnten ihren Reichtum entweder horten oder ihn auf eine Art und Weise ausgeben, die ihren eigenen Wünschen entspricht, anstatt auf eine Art und Weise, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Und wenn sie auf dem Sterbebett liegen, spenden sie dann große Mengen an Reichtum. Zunächst einmal wird ein Muslim, wie in diesem Hadith gewarnt wird, den größten Teil seiner Belohnung verlieren, wenn er sich so verhält. Dies liegt daran, dass sie erkannt haben, dass sie diese Welt verlassen und ihr kostbarer Reichtum nun für sie bedeutungslos und nutzlos geworden ist, da sie ihn nicht mitnehmen können. Allah, dem Erhabenen, etwas Nutzloses zu geben, ist nicht das Merkmal eines wahren Muslims. Tatsächlich widerspricht es dem wahren Glauben und der Frömmigkeit. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 92. Niemals werdet ihr das Gute erlangen, bis ihr auf dem Weg Allahs von dem spendet, was ihr liebt. Ein Muslim sollte daher gütig zu sich selbst sein und auf eine Weise ausgeben, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dazu gehört, für die eigenen Bedürfnisse und die Bedürfnisse derer, die von ihm abhängig sind, auszugeben, ohne Verschwendung, Maßlosigkeit oder Extravaganz. Sie sollten nicht auf ihren letzten Moment warten, denn dieser könnte unerwartet kommen, und das Ausgeben zu diesem Zeitpunkt wäre für sie ohnehin nicht so ertragreich. Bestes Verhalten. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2612 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass derjenige, der vollkommenen Glauben besitzt, sich am besten verhält und seiner Familie gegenüber am freundlichsten ist. Leider haben sich manche die schlechte Angewohnheit zugelegt, Nicht-Verwandte freundlich zu behandeln, während sie ihre eigene Familie schlecht behandeln. Sie verhalten sich so, weil sie nicht verstehen, wie wichtig es ist, die eigene Familie freundlich zu behandeln, und weil sie ihre Familie nicht wertschätzen. Ein Muslim wird nie Erfolg haben, bis er beide Aspekte des Glaubens erfüllt. Der erste ist, seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu erfüllen, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Dadurch wird sichergestellt, dass sie alle Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Zweitens gilt es, die Rechte der Menschen zu wahren, wozu auch gehört, sie freundlich zu behandeln. Niemand hat mehr Recht auf diese freundliche Behandlung als die eigene Familie. Ein Muslim muss seiner Familie in allen guten Angelegenheiten helfen und sie gemäß den Lehren des Islam auf sanfte Weise vor schlechten Dingen und Praktiken warnen. Sie sollten sie nicht blind in schlechten Angelegenheiten unterstützen, nur weil sie ihre Verwandten sind, noch sollten sie ihnen in guten Angelegenheiten nicht helfen, weil sie ihnen gegenüber böse Gefühle hegen, da dies den Lehren des Islam widerspricht. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Die beste Art, andere anzuleiten, besteht in der Verwendung praktischer Beispiele, wie es auch die Tradition des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vorsieht. Dies ist weitaus wirkungsvoller als bloße verbale Anleitung. Man muss lernen, welche Rechte einem zustehen und welche Rechte man anderen, insbesondere seinen Verwandten, zusteht, um sicherzustellen, dass man sie erfüllt. Ein Muslim muss immer daran denken, dass Allah, der Erhabene, jeden Menschen fragen wird, ob er die Rechte anderer erfüllt hat. Er wird sie nicht fragen, ob die Menschen ihre Rechte erfüllt haben. Daher muss man sich Gedanken darüber machen, worüber man befragt wird, nämlich über die Rechte anderer, und sich daher bemühen, diese gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen.
Schließlich sollte man in allen Angelegenheiten generell Sanftmut an den Tag legen, insbesondere im Umgang mit der eigenen Familie. Selbst wenn die Person Sünden begeht, sollte sie auf sanfte Weise gewarnt werden und dennoch in guten Angelegenheiten unterstützt werden, da diese Freundlichkeit sie eher dazu bringt, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, als sie hart zu behandeln. Ein tugendhaftes Geschenk. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1952, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass das tugendhafteste Geschenk, das Eltern ihren Kindern machen können, darin besteht, ihnen einen guten Charakter beizubringen. Dieser Hadith erinnert Muslime daran, sich mehr um den Glauben ihrer Verwandten, wie etwa ihrer Kinder, zu kümmern, als um den Erwerb und die Weitergabe von Reichtum und Besitz an sie. Es ist wichtig zu verstehen, dass weltliche Hinterlassenschaften kommen und gehen. Wie viele reiche und mächtige Menschen haben riesige Imperien aufgebaut, nur um sie kurz nach ihrem Tod wieder zu zerreißen und zu vergessen. Die wenigen Spuren, die von einigen dieser Hinterlassenschaften hinterlassen wurden, bestehen nur fort, um die Menschen zu warnen, nicht in ihre Fußstapfen zu treten. Ein Beispiel ist das große Reich des Pharaos. Leider sind viele Muslime so sehr damit beschäftigt, ihren Kindern beizubringen, wie man ein Reich aufbaut und viel Reichtum und Besitz erwirbt, dass sie es vernachlässigen, ihnen den aufrichtigen Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, beizubringen, der das Befolgen seiner Gebote, das Vermeiden seiner Verbote und das geduldige Ertragen des Schicksals gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beinhaltet. Dazu gehört auch gutes Benehmen gegenüber Allah, dem Erhabenen und der Schöpfung. Ein Muslim sollte sich nicht täuschen lassen und glauben, er hätte noch genügend Zeit, seinen Kindern gute Manieren beizubringen, denn der Zeitpunkt ihres Todes ist unbekannt und sie ereilen die Menschen oft unerwartet. Darüber hinaus ist es äußerst schwierig, Kindern gute Manieren beizubringen, wenn sie älter werden und in ihren Gewohnheiten festgefahren sind. Wenn man es versäumt, seinem Kind gute Manieren beizubringen, wird es für es in beiden Welten nur zu einer Stressquelle. Die beste Art, wie Eltern ihren Kindern gute Manieren beibringen können, besteht darin, mit gutem Beispiel voranzugehen. Sie müssen die Lehren des Islam lernen und danach handeln und ein praktisches Vorbild für ihr Kind sein. Heute ist der Tag, an dem ein Muslim wirklich darüber nachdenken sollte, welches Geschenk er seinen Kindern und Verwandten machen möchte. Auf diese Weise sendet ein Muslim Gutes ins Jenseits, hinterlässt aber auch Gutes, so wie ein rechtschaffenes Kind, das für seine verstorbenen Eltern betet, ihnen zugutekommt. Dies wurde in einem Hadith bestätigt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1376 zu finden ist. Es ist zu hoffen, dass derjenige, der auf diese Weise von Gutem umgeben ist, von Allah, dem Erhabenen, vergeben wird. Gute Ausgaben. In einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2482 zu finden ist, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass alle rechtmäßigen Ausgaben eine Belohnung von Allah, dem Erhabenen, einbringen, mit Ausnahme des Vermögens, das für Bauvorhaben ausgegeben wird. Dies umfasst alle Ausgaben für rechtmäßige Dinge, die frei von Übertreibung, Verschwendung oder Extravaganz sind. Ausgaben für Bauvorhaben, die notwendig sind, sind in diesem Hadith nicht enthalten. Bauvorhaben, die über die eigenen Bedürfnisse hinausgehen, jedoch schon. Dies ist unerwünscht, da Ausgaben für Bauvorhaben leicht zu Verschwendung und Extravaganz führen. Darüber hinaus spendet jemand, der Vermögen für Bauvorhaben ausgibt, weniger wohltätige Zwecke und gibt weniger auf eine Weise aus, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Außerdem ermutigt dieses Verhalten einen Muslim oft dazu, auf ein langes Leben zu hoffen. Denn jemand, der glaubt, dass sein Aufenthalt in dieser Welt extrem kurz ist, wird weder Energie noch Vermögen für den Bau eines schönen Hauses verschwenden. Je größer die Hoffnung auf ein langes Leben ist, desto weniger rechtschaffene Taten wird man vollbringen, weil man glaubt, in Zukunft immer gute Taten vollbringen zu können. Es führt auch dazu, dass man aufrichtige Reue hinauszögert, weil man glaubt, sich in Zukunft immer zum Besseren ändern zu können. Schließlich führt es dazu, dass man mehr Anstrengungen in die Welt steckt, um sich für den vermeintlich langen Aufenthalt in dieser Welt ein angenehmeres Leben zu schaffen. Die aktive Teilnahme an unnötigen Bauarbeiten nimmt die Zeit in Anspruch
und hindert einen aufgrund extremer Erschöpfung daran, freiwillige rechtschaffene Taten wie Fasten und das freiwillige Nachtgebet zu verrichten. Es hindert einen auch daran, sich um den Erwerb und die Umsetzung islamischen Wissens zu bemühen. Und schließlich hört die Teilnahme an unnötigen Bauarbeiten in Wirklichkeit nie auf. Das heißt, sobald jemand einen Teil seines Hauses fertiggestellt hat, geht er zum nächsten über, bis sich der Zyklus wiederholt. Daher sollten sich Muslime in allen Dingen, nicht nur im Bauwesen, an das halten, was für sie notwendig ist, damit sie diese negativen Folgen vermeiden können. Die Überlegenen. In einem Hadith in Sunan ibn Majah Nummer 4119 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass die besten Menschen diejenigen seien, die andere an Allah, den Erhabenen, erinnern, wenn sie beachtet werden. Dies bezieht sich nicht auf diejenigen, die ein islamisches Erscheinungsbild annehmen, etwa einen Bart wachsen lassen oder ein Kopftuch tragen, da viele dieser Menschen andere überhaupt nicht an Allah, den Erhabenen, erinnern. Dieser Hadith bezieht sich auf diejenigen, die islamisches Wissen erlernen und danach handeln, sodass sie Allah, dem Erhabenen, aufrichtig gehorchen, indem sie seine Gebote erfüllen, seine Verbote meiden und ihrem Schicksal mit Geduld gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, entgegentreten. Dies führt zur Reinigung des eigenen Herzens, was zur Reinigung der äußeren Glieder führt. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Sunan ibn Majah Nummer 3984 zu finden ist. Dies wird andere dazu bringen, sich an Allah, den Erhabenen, zu erinnern, wenn sie die Taten dieser rechtschaffenen Muslime beobachten, da sie die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, anstatt auf eine Weise, die ihnen selbst und anderen gefällt. Und diese Erinnerung wird nur noch zunehmen, wenn diese rechtschaffenen Muslime sprechen, da sie nur auf eine Weise sprechen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Das heißt, sie vermeiden böse und eitle Reden und sprechen nur über nützliche Dinge in Bezug auf die Welt und das Jenseits. Sie lieben, mögen nicht, geben und halten nur um Allahs, des Erhabenen, Willen zurück. Dies führt zur Vervollkommnung des eigenen Glaubens gemäß einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4681. Die Stärke der Nation. In einem Hadith, der in Sunan Abu Dawud Nummer 4297 zu finden ist, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass bald ein Tag kommen würde, an dem andere Nationen die muslimische Nation angreifen würden, und obwohl sie zahlenmäßig groß sein würden, würden sie von der Welt als unbedeutend angesehen werden. Allah, der Erhabene, würde die Angst vor Muslimen aus den Herzen der anderen Nationen entfernen. Dies würde aufgrund der Liebe der muslimischen Nation zur materiellen Welt und ihres Hasses auf den Tod geschehen. Die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, waren zwar nur wenige, aber sie besiegten ganze Nationen, wohingegen die heutigen Muslime zwar zahlreicher sind, aber keinen sozialen oder politischen Einfluss auf der Welt haben. Dies liegt daran, dass die Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, ihr Leben nach den Lehren des Islam lebten und sich so für das Jenseits einsetzten und darauf vorbereiteten, anstatt die erlaubten Freuden dieser Welt zu genießen. Sie nutzten die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise, die Allah, dem Erhabenen, gefiel. Die meisten Muslime haben heute jedoch die entgegengesetzte Einstellung. Es ist wichtig zu verstehen, dass die Wurzel aller Sünden die Liebe zur materiellen Welt ist. Denn jede begangene Sünde wird aus Liebe und Verlangen danach begangen. Die materielle Welt kann in 4 Aspekte unterteilt werden: Ruhm, Reichtum, Autorität und das soziale Leben wie Verwandte und Freunde. Das übermäßige Streben nach diesen Dingen führt zu Sünden, wie zum Beispiel das unrechtmäßige Anhäufen von Reichtum aus Liebe zum Reichtum. Deshalb warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2376, dass die Liebe zu Reichtum und Autorität den Glauben eines Menschen mehr zerstört als die Zerstörung, die 2 hungrige Wölfe anrichten würden, wenn man sie auf eine Schafherde losließe. Wenn Menschen diese Aspekte der materiellen Welt im Übermaß anstreben, führt dies immer zum Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen. Wenn dies geschieht, wird die Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, aufgehoben, was zu nichts als Ärger führt.
Obwohl einige Muslime glauben, dass das Streben nach den Exzessen der materiellen Welt harmlos ist, warnt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in vielen Hadithen, wie beispielsweise in Sahih Bukhari Nummer 3158 davor. Er warnte, dass er keine Armut für Muslime befürchte. Was er befürchtete war, dass Muslime nach den Exzessen dieser materiellen Welt streben würden, wie etwa nach übermäßigem Reichtum, und dies dazu führen würde, dass sie miteinander darum konkurrieren würden, und dies würde zu ihrer Zerstörung führen. Wie in diesem Hadith gewarnt wird, war dies das Verhalten der vergangenen Nationen. Da die materielle Welt begrenzt ist, ist es offensichtlich, dass die Menschen darum konkurrieren müssten, wenn sie mehr wollen, als sie brauchen. Dieser Wettbewerb würde sie dazu bringen, Eigenschaften anzunehmen, die dem Charakter eines wahren Muslims widersprechen, wie Neid und Feindschaft gegenüber anderen. Sie würden aufhören, sich umeinander zu kümmern, da sie zu sehr damit beschäftigt sind, beim Sammeln und Horten der materiellen Welt zu konkurrieren. Und sie würden dem Rat eines Hadith widersprechen, der in Sahih Bukhari Nummer 6011 zu finden ist und besagt, dass Muslime wie ein Körper handeln sollten, denn wenn ein Teil des Körpers an einer Krankheit leidet, teilt der Rest des Körpers den Schmerz. Dieser Wettbewerb würde einen Muslim dazu bringen, für andere nicht mehr das zu lieben, was er für sich selbst liebt, was laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2515 ein Merkmal eines wahren Gläubigen ist, da sie ihre Mitmuslime in weltlichen Dingen übertreffen wollen. Das Beharren auf diesem Wettbewerb führt dazu, dass ein Muslim alles für die materielle Welt liebt, hasst, gibt und zurückhält, anstatt für Allah, den Erhabenen, was ein Aspekt der Vervollkommnung des eigenen Glaubens ist, gemäß einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4681. Dieser Wettbewerb ist der Unterschied zwischen den Gefährten, möge Allah mit ihnen zufrieden sein, und vielen der heutigen Muslime. Diese Haltung würde die Muslime daran hindern, die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies würde dazu führen, dass sie die Unterstützung Allahs, des Erhabenen, verlieren, was ihren Feinden die Tür öffnet, sie zu überwältigen. Wenn Muslime die Stärke und den Einfluss des Islams wiedererlangen wollen, müssen sie sich bemühen und der Vorbereitung auf das Jenseits Vorrang einräumen gegenüber dem Streben nach Besitz, Genuss und Anhäufung der Exzesse dieser materiellen Welt. Dies muss auf der Ebene des Einzelnen geschehen, bis es die ganze Nation betrifft. Der nächste Schritt. In einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1372 bestätigte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass es im Grab eine Bestrafung gibt. Viele Verse und Hadithe des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, behandeln dieses Stadium, dem alle Menschen in irgendeiner Form oder Gestalt begegnen werden. Da es unvermeidlich ist, müssen sich Muslime darauf vorbereiten, denn das Licht oder die Dunkelheit des Grabes kommt nicht aus dem Grab selbst. Es sind die Taten eines Menschen, die sein Grab entweder verdunkeln oder erhellen. Ebenso sind es die Taten eines Menschen, die bestimmen, ob er im Grab Strafe oder Gnade erfährt. Die einzige Möglichkeit, sich darauf vorzubereiten, ist Frömmigkeit, die darin besteht, die Gebote Allahs des Erhabenen zu erfüllen, seine Verbote zu meiden und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegenzutreten. Dadurch wird sichergestellt, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah dem Erhabenen gefällt. Diese rechtschaffenen Taten werden einen mit der Erlaubnis und Gnade Allahs des Erhabenen vor der Strafe des Grabes bewahren. Es ist merkwürdig, dass ein Muslim so viel Zeit, Energie und Vermögen darauf verwendet, sein weltliches Heim gemütlich einzurichten, obwohl sein Aufenthalt in dieser Welt nur von kurzer Dauer ist, während er der Gemütlichkeit seines Grabes kaum Beachtung schenkt, obwohl der Aufenthalt im Grab lang und ernster ist. Muslime gehen oft zu Friedhöfen, um ihre Verwandten und Freunde zu begraben. Aber nur sehr wenige sind sich wirklich darüber im Klaren, dass sie eines Tages, früher oder später, an der Reihe sein werden. Obwohl die Mehrheit der Muslime den Großteil ihrer Bemühungen darauf verwendet, ihre Familie zufriedenzustellen und durch rechtschaffene Taten Reichtum zu erlangen, anstatt Allah, dem Erhabenen, zu gefallen, warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2379,
dass diese beiden Dinge, denen Muslime den Vorrang einräumen, sie an ihrem Grab verlassen werden und nur ihre Taten ihnen bleiben werden. Daher ist es für einen Muslim sinnvoll, rechtschaffenen Taten den Vorrang vor der Zufriedenheit seiner Familie und dem Anhäufen übermäßigen Reichtums einzuräumen. Das bedeutet nicht, dass man seine Familie und seinen Reichtum im Stich lassen sollte. Aber es bedeutet, dass man seine Pflicht gegenüber seiner Familie gemäß den Lehren des Islam erfüllen sollte, ohne zu übertreiben, indem man seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, vernachlässigt und nur den Reichtum erlangt, den man benötigt, um dies zu erreichen. Wenn dies richtig getan wird, wird es ebenfalls zu einer rechtschaffenen Tat. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 4006 zu finden ist. Man sollte seine Pflichten gegenüber Allah, dem Erhabenen, niemals wegen seiner Familie oder seines Reichtums vernachlässigen, da dies nur zu einem isolierten, einsamen und dunklen Grab führen wird. Kapitel 20 Taha, Vers 55. Aus ihr, der Erde, haben wir euch erschaffen, und in sie werden wir euch zurückbringen, und aus ihr werden wir euch ein anderes Mal herausholen. Zu vermeidende Eigenschaften. In einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 2511 warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, vor zwei schlechten Eigenschaften, die vermieden werden müssen. Das erste ist Gier. Diese kann dazu führen, dass man die obligatorische Almosenspende zurückhält, was in beiden Welten nur zur Zerstörung führt. Ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1403 warnt beispielsweise, dass die Person, die ihre obligatorische Almosenspende nicht leistet, am Tag des jüngsten Gerichts einer großen Giftschlange begegnen wird, die sie unaufhörlich beißen wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 180. Und die, die gierig zurückhalten, was Allah ihnen von seiner Huld gewährt hat, sollen nicht denken, es sei besser für sie. Im Gegenteil, es ist schlimmer für sie. Am Tag der Auferstehung wird ihnen das, was sie zurückgehalten haben, um den Hals gewickelt sein. Wenn die Gier jemanden davon abhält, freiwillige Almosen zu spenden, ist das vielleicht nicht ungesetzlich, aber höchst unerwünscht, da dies den Eigenschaften eines wahren Gläubigen widerspricht. Einfach ausgedrückt, der Geizige ist weit entfernt von Allah, dem Erhabenen, weit entfernt vom Paradies, weit entfernt von den Menschen und nahe der Hölle. Davor wird in einem Hadith gewarnt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1961 zu finden ist. Gier verleitet einen dazu, seine Segnungen wie Zeit und Reichtum auf eine Art und Weise zu verwenden, die einem gefällt, statt zu erkennen, dass der Weg zu Frieden und Erfolg in beiden Welten darin besteht, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Art und Weise zu verwenden, die Allah, dem Erhabenen, dem wahren Besitzer und Geber aller Segnungen gefällt. Ein gieriger Mensch kümmert sich immer nur um seine eigenen Rechte und wird daher leicht die Rechte Allahs, des Erhabenen und der Menschen vernachlässigen. Dies führt nur zu Stress und Ärger in beiden Welten. Das andere Merkmal, das im Haupthadith erwähnt wird, ist extreme Feigheit. Diese Haltung verhindert Vertrauen in Allah, den Erhabenen, und in das, was er versprochen hat, wie zum Beispiel die garantierte Versorgung. Sie kann dazu führen, dass man seine Versorgung auf zweifelhafte und ungesetzliche Weise sucht, was einen Menschen in beiden Welten zerstören wird. Allah, der Erhabene, akzeptiert keine Tat, die auf Ungesetzlichkeit beruht. Davor wurde in einem Hadith gewarnt, der in Sahih Muslim Nummer 2342 zu finden ist. So wie die innere Grundlage des Islam die eigene Absicht ist, so ist die äußere Grundlage des Islam das Erlangen und Anwenden des Gesetzmäßigen. Darüber hinaus hindert einen Feigling daran, gegen den Teufel und den eigenen inneren Teufel anzukämpfen, was einen echten Kampf erfordert. Dies führt dazu, dass man Allah, dem Erhabenen, nicht gehorcht, was bedeutet, seine Gebote zu befolgen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegenzutreten. Und es wird einen daher daran hindern, die Rechte der Menschen zu erfüllen. Sowohl weltlicher als auch religiöser Erfolg erfordert Anstrengung und Zeit. Ein Feigling wird zu viel Angst haben, diesen Kampf aufzunehmen, und wird stattdessen faul sein, was zum Versagen sowohl in weltlichen als auch in religiösen Angelegenheiten führt. Darüber hinaus wird ein Feigling leicht behaupten, er würde sein Bestes geben, um Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen,
obwohl er sich kaum anstrengt. Er behauptet dies, obwohl der heilige Koran klarstellt, dass eine Person, wenn sie ihr Bestes gibt und gemäß ihrem Potenzial handelt, die Rechte Allahs des Erhabenen und der Menschen richtig erfüllt. Dies liegt daran, dass Allah, der Erhabene, einer Person niemals Pflichten auferlegt, die ihre Fähigkeit zur Erfüllung übersteigen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 286. Allah verlangt von keiner Seele mehr, als ihre Fähigkeit es zulässt. Feigheit wird einen auch dazu verleiten, sowohl in religiösen als auch in weltlichen Angelegenheiten auf das Minimum zu zielen. Man wird davon absehen, sein Potenzial auszuschöpfen, da dies echte Anstrengung erfordert. Diese Haltung wird nur zu Stress und Bedauern in beiden Welten führen. Wahre Schönheit. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1999 weist der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass Allah, der Erhabene, Schönheit liebt. Der Islam verbietet einem Muslim nicht, Energie, Zeit und Geld in die eigene Schönheit zu investieren, da dies als Erfüllung der Rechte des eigenen Körpers angesehen werden kann. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 5199 geboten. Aber der entscheidende Unterschied zwischen einem solchen Verhalten und einem unerwünschten oder sogar sündigen Verhalten besteht darin, dass man bei der eigenen Schönheit übertrieben, verschwenderisch oder extravagant ist. Ein guter Weg, dies festzustellen, ist, dass die eigene Schönheit niemals dazu führen sollte, dass man seine Pflicht gegenüber Allah, dem Erhabenen, oder den Menschen vernachlässigt, die ohne den Erwerb und die Ausübung islamischen Wissens nicht erfüllt werden kann. Ebenso wenig sollte die eigene Schönheit einen daran hindern, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Und in Wirklichkeit ist es weder teuer, noch nimmt es viel Zeit oder Mühe in Anspruch, sein körperliches Erscheinungsbild so zu korrigieren, dass man sauber und gepflegt aussieht. Diese verschönernde Haltung gilt für alle Dinge, auch für das eigene Zuhause. Solange man Extravaganz und Verschwendung vermeidet und die Segnungen, die einem gewährt wurden, weiterhin auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, steht es einem frei, sich die Dinge auf moderate Weise bequem zu machen. Darüber hinaus ist es wichtiger zu verstehen, dass wahre Schönheit, die Allah, der Erhabene, liebt, mit innerer Schönheit, also dem Charakter, verbunden ist. Diese Schönheit wird in beiden Welten bestehen bleiben, wohingegen die äußere Schönheit im Laufe der Zeit verblassen wird. Man sollte daher dem Erlangen dieser wahren Schönheit Vorrang vor äußerer Schönheit einräumen, indem man sich bemüht, islamisches Wissen zu erlangen und danach zu handeln, sodass man alle schlechten Eigenschaften wie Neid aus seinem Charakter eliminiert und gute Eigenschaften wie Großzügigkeit annimmt. Dies wird einem dabei helfen, die Rechte Allahs, des Erhabenen, zu erfüllen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote meidet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt, und es wird einem dabei helfen, die Rechte der Menschen zu erfüllen, wozu auch gehört, andere so zu behandeln, wie man selbst behandelt werden möchte. Die Freunde des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2347 wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass sein wahrer Freund derjenige sei, der über die folgenden Eigenschaften verfüge. Die erste Eigenschaft besteht darin, dass sie sich bemühen und nur das erhalten, was sie benötigen, um ihre eigenen Bedürfnisse und die ihrer Angehörigen zu befriedigen, während sie Maßlosigkeit, Verschwendung und Extravaganz vermeiden. Diese Haltung kann man annehmen, wenn man danach strebt, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies wurde im heiligen Koran und in den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt. Das nächste Merkmal, das im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass sie sich gut am Gebet beteiligen. Das heißt, sie verrichten ihre Pflichtgebete, indem sie unter Einhaltung aller Bedingungen und Etikette korrekt verrichten, wie sie beispielsweise pünktlich verrichten. Dazu gehört auch die Verrichtung der freiwilligen Gebete, die auf den Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beruhen, wie beispielsweise das freiwillige Nachtgebet.
Laut einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 1614 ist dies tatsächlich das beste Gebet nach den Pflichtgebeten. Zu einer guten Beteiligung am Gebet gehört auch, die Pflichtgebete, wenn möglich, mit der Gemeinde in einer Moschee zu verrichten. Es ist traurig zu sehen, wie viele Muslime in der Nähe einer Moschee leben und sich dennoch nicht der Gemeinde anschließen, selbst wenn sie arbeitsfrei sind. Die nächste Eigenschaft, die im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass dieser Muslim Allah, dem Erhabenen, in der Öffentlichkeit und im Privaten gehorcht. Dies beinhaltet, seine Gebote zu befolgen, seine Verbote zu missachten und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegenzutreten. Dadurch wird sichergestellt, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Dies im Privaten zu tun, zeigt die Aufrichtigkeit einer Person gegenüber Allah, dem Erhabenen, DH. Sie vollbringt nur rechtschaffene Taten um seinetwillen. Dies ist derjenige, der sich fest daran erinnert, dass, egal wo er ist, die inneren und äußeren Aspekte seines Wesens ständig von Allah, dem Erhabenen, beobachtet werden. Wenn jemand an diesem Glauben festhält, wird er einen hervorragenden Glauben annehmen, der in einem Hadith erwähnt wird, der in Sahih Muslim Nummer 99 zu finden ist. Es bedeutet, dass er sich verhält, beispielsweise beim Beten, als ob er Allah, den Erhabenen, beobachten könnte. Diese Haltung fördert rechtschaffene Taten und verhindert Sünden. Das nächste Merkmal, das im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass sie jede Art von Ruhm oder gesellschaftlicher Ehre vermeiden. Laut einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2376 ist dieser Wunsch für den Glauben eines Muslims zerstörerischer als die Zerstörung, die zwei hungrige Wölfe einer Schafherde zufügen würden. Das Verlangen eines Menschen nach Ruhm und Status ist für seinen Glauben wohl zerstörerischer als sein Verlangen nach Reichtum. Ein Mensch gibt sogar seinen geliebten Reichtum für den Erwerb von Ruhm und Prestige aus. Es kommt selten vor, dass jemand Status und Ruhm erlangt und trotzdem fest auf dem richtigen Weg bleibt, indem er die Vorbereitung auf das Jenseits dem Genuss der materiellen Welt vorzieht. Tatsächlich warnt ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6723, dass eine Person, die nach Status in der Gesellschaft, wie zum Beispiel einer Führungsposition strebt, selbst damit fertig werden muss, während derjenige, der ihn erhält, ohne darum zu bitten, von Allah, dem Erhabenen, dabei unterstützt wird, ihm gehorsam zu bleiben. Sein weiterer Hadith in Sahih Bukhari Nummer 7148 warnt, dass die Menschen darauf erpicht sein werden, Status und Autorität zu erlangen, dies aber am Tag des jüngsten Gerichts zutiefst bereuen werden. Dies ist ein gefährliches Verlangen, denn es zwingt den Menschen dazu, intensiv danach zu streben, das Erreichte zu erlangen und dann noch weiter danach zu streben, es zu behalten, selbst wenn dies ihn dazu verleitet, Unterdrückung und andere Sünden zu begehen. Die schlimmste Form des Strebens nach Status ist, wenn man diesen durch Religion erlangt. Ein Hadith aus Jami at-Tirmidhi Nummer 2654 warnt, dass diese Person in die Hölle kommt. Das Streben nach Ansehen führt auch dazu, dass man handelt, um Menschen zu gefallen, anstatt zu handeln, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen. Dieser Person wird gesagt, dass sie am Tag des jüngsten Gerichts die Belohnung für ihre Taten von den Menschen erhalten wird, für die sie gehandelt hat, was jedoch nicht möglich sein wird. Dies wurde in einem Hadith gewarnt, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3154 zu finden ist. Das Streben nach Ansehen führt auch dazu, dass man negative Eigenschaften annimmt, wie zum Beispiel Doppelzüngigkeit, um es allen recht zu machen. Dies führt zu vielen Sünden und diese Person wird letztendlich von Allah, dem Erhabenen, öffentlich entehrt. Genau die Menschen, denen sie gefallen wollte, werden sie kritisieren und hassen, selbst wenn sie dies vor ihnen verheimlicht. Als letztes wird im Haupthadith erwähnt, dass ihr Tod schnell eintritt, sie nur wenige Trauernde haben und dass sie nur ein kleines Erbe hinterlassen. Ihr Tod kommt plötzlich, damit sie schnell der Gnade Allahs, des Erhabenen, überlassen werden und um sie vor den Schwierigkeiten eines langsamen und langwierigen Todes zu bewahren. Sie haben nur wenige Trauernde, da sie es vermeiden, nach gesellschaftlicher Ehre zu streben und lieber anonym bleiben, da sie Angst davor haben, vor anderen mit ihren rechtschaffenen Taten anzugeben. Aber die wenigen Trauernden, die sie haben, sind weitaus besser als die vielen, die die Reichen und Berühmten haben.
Ihre wenigen Trauernden sind aufrichtig in ihrer Trauer und bitten Allah, den Erhabenen, aufrichtig um Vergebung, wohingegen die vielen Trauernden der Reichen und Berühmten sich nicht auf diese Weise verhalten. Das Erbe, das sie hinterlassen, ist klein, da sie den größten Teil ihrer Segnungen auf das Jenseits ausgerichtet haben, indem sie auf eine Weise eingesetzt haben, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Sie verstanden, dass alles, was sie zurückließen, in die Hände anderer fallen würde, die die Segnungen genießen würden, während sie, die Verstorbenen, dafür zur Rechenschaft gezogen würden, sie zu erhalten. Aus diesem Grund warnt ein Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2379, dass die Familie und der Reichtum einer Person sie an ihrem Grab zurücklassen und nur ihre Taten sie in ihrem einsamen Grab begleiten. Daher konzentrieren sie sich darauf, rechtschaffene Taten zu vollbringen, indem sie ihre Segnungen richtig einsetzen und vermeiden, sie zu missbrauchen und dadurch Sünden zu begehen. Obwohl sie nur wenig als Erbe hinterlassen, nehmen sie tatsächlich viel mit ins Jenseits, um sich in Zeiten der Not zu versorgen. Kapitel 59 Al-Heshr, Vers 18. Ihr Gläubigen, fürchtet Allah. Und jede Seele soll auf das schauen, was sie für morgen vorhat. Schließlich hinterlassen sie vielleicht nicht viele weltliche Dinge wie Reichtum und Besitz, aber sie hinterlassen ein großes Erbe an Güte, wie anhaltende Wohltätigkeit und nützliches Wissen, das ihnen auch nach ihrem Tod weiterhin zugutekommt. Dies wird in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1376 erwähnt. Abschließend muss gesagt werden, dass diejenigen, die behaupten, den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu lieben, diese verbale Behauptung mit Taten untermauern müssen. Behauptungen ohne Taten haben in weltlichen und religiösen Angelegenheiten wenig Wert. Einer dieser Beweise ist die Annahme dieser Eigenschaften, die zu seiner Freundschaft führen. Wer sich mit dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, anfreundet, dem wird seine Gesellschaft im Jenseits gewährt. Kapitel 4 An-Nisa, Vers 69. Und wer Allah und dem Gesandten gehorcht, der wird mit denen zusammen sein, denen Allah die Gunst der Propheten, der Treuen, der Märtyrer und der Rechtschaffenen erwiesen hat. Und jene sind trefflich als Gefährten. Die Fragen. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 3120, wies der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, darauf hin, dass jedem Menschen im Grab 3 Fragen gestellt werden. Die erste Frage lautet: Wer ist dein Herr? Um diese Frage richtig beantworten zu können, muss ein Muslim nicht nur an Allah, den Erhabenen, glauben, sondern diesen Glauben auch durch Taten beweisen. Dies kann nur erreicht werden, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und seine Gebote mit Geduld erträgt. Dadurch wird sichergestellt, dass sie die ihnen gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Genau dieser Beweis wird einen Muslim im Grab unterstützen, wenn er mit dieser Frage konfrontiert wird. Es ist wichtig zu beachten, dass sogar einige Nichtmuslime an Allah, den Erhabenen, glauben, diese Frage jedoch nicht richtig beantworten können, da sie die ihnen gewährten Segnungen während ihres Lebens auf der Erde nicht auf eine Weise benutzt haben, die ihm gefiel. Wenn es ausreichen würde, nur an ihn zu glauben, dann würden diese Nichtmuslime diese Frage beantworten. Aber es ist ziemlich offensichtlich, dass sie keinen Erfolg haben werden. Die nächste Frage lautet: Welcher Religion gehören sie an? Wenn ein Muslim diese Frage richtig beantworten möchte, muss er nicht nur an den Islam glauben, sondern seine Lehren auch praktisch in seinem Alltagsleben umsetzen. Dies beinhaltet das aufrichtige Streben, die Lehren des heiligen Koran und die Traditionen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, zu verstehen und danach zu handeln. Aus diesem Grund ist es gemäß einem Hadith in Sunan Ibn Majah, Nummer 224, für alle Muslime zur Pflicht geworden, nützliches Wissen zu erwerben. Dem Islam zu folgen geht über die wenigen obligatorischen Pflichten hinaus und beinhaltet das Handeln nach seinen Lehren in jedem Aspekt des Lebens, wie etwa im sozialen, finanziellen, beruflichen und persönlichen Leben. Die letzte Frage gemäß diesem Hadith lautet: Wer ist Ihr Prophet? Es ist wichtig zu beachten, dass sogar einige der vergangenen Nationen an ihre Propheten glaubten, Friede sei mit ihnen, aber da sie nicht richtig in ihre Fußstapfen traten,
werden sie diese Frage nicht richtig beantworten können. Wenn ein Muslim diese Frage richtig beantworten möchte, muss er seinen Glauben an den heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien mit ihm, nicht nur verbal bekunden, sondern aktiv seine Traditionen und Lehren lernen und danach handeln. Dies ist der eigentliche Zweck der Entsendung heiliger Propheten, Friede sei mit ihnen, nämlich ihnen praktisch zu folgen. Kapitel 33 Al-Ahzab, Vers 21. Wahrlich, im Gesandten Allahs hat es für euch ein hervorragendes Vorbild gegeben für jeden, der seine Hoffnung auf Allah und den jüngsten Tag setzt und Allahs oft gedenkt. Die Barmherzigkeit, Liebe und Vergebung Allahs, des Erhabenen, die einem Muslim helfen wird, diese Frage richtig zu beantworten, kann nur durch diese Methode erlangt werden. Kapitel 3 Ali Imran, Vers 31. Sprich, wenn ihr Allah liebt, dann folgt mir, dann wird Allah euch lieben und euch eure Sünden vergeben. Und Allah ist allverzeihend und barmherzig. Abschließend kann gesagt werden, dass man die Fragen einer schriftlichen oder mündlichen Prüfung nicht erfolgreich beantworten kann, ohne sich durch Studium und Wiederholung praktisches Wissen anzueignen. Ebenso wenig kann man die Fragen des Grabes erfolgreich beantworten, ohne die Lehren des heiligen Koran und die Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in jedem Aspekt seines Lebens praktisch zu lernen und danach zu handeln. Die Namen Allahs, des Erhabenen, kennen. In einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 2736, riet der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass jeder, der die 99 Namen Allahs, des Erhabenen, kenne, ins Paradies komme. Wissen bedeutet nicht nur, sie auswendig zu lernen. Es bedeutet tatsächlich, sie zu studieren und entsprechend dem eigenen Status und Potenzial danach zu handeln. Beispielsweise ist Allah, der Erhabene, gemäß seinem unendlichen Status der Barmherzigste. Diese Eigenschaft bedeutet, dass Allah, der Erhabene, der Schöpfung unzählige Gunstbeweise gewährt und immer äußerst gütig zu ihnen ist. Diese gleiche Eigenschaft wurde auch anderen zugeschrieben, wie etwa dem heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Kapitel 9 Et-Tafba, Vers 128. Wahrlich, ein Gesandter aus eurer Mitte ist zu euch gekommen. Schwer ist ihm, was ihr erleidet. Er sorgt sich um euch und ist gütig und barmherzig zu den Gläubigen. In Bezug auf die Schöpfung bedeutet barmherzig, weichherzig und mitfühlend. Ebenso ist Allah, der Erhabene, gemäß seinem unendlichen Status allverzeihend. Und diese Eigenschaft anzunehmen, indem man anderen um Allahs, des Erhabenen Willen, vergibt, ist etwas, das im Islam gefördert wird. Kapitel 24 An-Nur, Vers 22. Und sie sollen vergeben und nachsehen. Möchtest du nicht, dass Allah dir vergibt? Somit können Muslime die göttlichen Eigenschaften Allahs, des Erhabenen, entsprechend ihrem Status und Potenzial annehmen. Daher müssen Muslime zunächst die Bedeutung der göttlichen Eigenschaften und Namen verstehen und dann die Bedeutung der Namen durch ihr Handeln in ihren Charakter übernehmen, bis sie fest in ihrem spirituellen Herzen verwurzelt sind, damit sie einen edlen Charakter entwickeln können. Dieser edle Charakter wird sicherstellen, dass sie die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es in den Lehren des heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Dies führt zu Frieden und Erfolg in beiden Welten. Kapitel 16 An-Nahl, Vers 97. Wer Gutes tut, sei es Mann oder Frau, während er gläubig ist, dem werden wir gewiss ein gutes Leben verhelfen, und wir werden ihnen gewiss ihren Lohn im Jenseits entsprechend dem Besten geben, was sie zu tun pflegten. Vorausschicken oder zurücklassen. In einem Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 6514 zu finden ist, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass zwei Dinge einen Verstorbenen an seinem Grab verlassen und nur eines bei ihm bleibt. Die beiden Dinge, die ihn verlassen, sind seine Familie und sein Reichtum, und das Einzige, was bei ihm bleibt, sind seine Taten. Im Laufe der Geschichte haben die Menschen den Großteil ihrer Bemühungen darauf konzentriert, Wohlstand und eine glückliche Familie zu erlangen. Obwohl der Islam diese Dinge nicht verbietet, können sie erforderlich sein, um die eigenen Verantwortungen und Pflichten zu erfüllen.
Der Islam rät Muslimen lediglich davon ab, nach diesen Dingen zu streben, die über ihre Bedürfnisse hinausgehen, und in Fällen, in denen diese Dinge einen daran hindern, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah dem Erhabenen gefällt. Man muss danach streben, den nötigen Reichtum zu erlangen, um seinen Pflichten nachzukommen, gemäß den Lehren des Islam, und eine Familie zu gründen, die einen ermutigt, sich auf das Jenseits vorzubereiten. Beides gilt als gute Tat, wenn man es auf diese Weise nutzt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Bukhari Nummer 6373 zu finden ist. Dies ist das Zeichen einer intelligenten Person, die dem den Vorzug gibt, was sie in Zeiten der Not überdauern und unterstützen wird, nämlich rechtschaffenen Taten. Andererseits werden diejenigen, die zulassen, dass ihr Reichtum und ihre Verwandten sie daran hindern, die Segnungen, die ihnen gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah dem Erhabenen gefällt, im heiligen Koran als Verlierer beschrieben. Kapitel 63 Al-Munafiqun, Vers 9. Ihr Gläubigen, lasst euch von eurem Besitz und euren Kindern nicht vom Gedenken an Allah abbringen. Wer dies tut, der ist der Verlierer. Manche glauben fälschlicherweise, sie seien Allah, dem Erhabenen, nahe, da er sie mit großem Reichtum und einer Familie beschenkt hat. Doch Allah, der Erhabene, klärt ihre Verwirrung auf, indem er erklärt, dass ihm diejenigen am liebsten und näher sind, die glauben und rechtschaffene Taten vollbringen. Kapitel 34 Saba, Vers 37. Und es sind nicht euer Besitz oder eure Kinder, die euch eine Stellung näher zu uns bringen, sondern der Glaube und die guten Werke. An einer anderen Stelle des heiligen Koran warnt Allah, der Erhabene, die Menschheit, dass ihr Reichtum und ihre Verwandten ihnen im Jenseits nichts nützen werden, wenn sie das Jenseits nicht mit einem gesunden Herzen erreichen. Kapitel 26 Esh-Shuara, Verse 88-89. Der Tag, an dem weder Reichtum noch Kinder niemandem nützen, sondern nur dem, der mit reinem Herzen zu Allah kommt. Die Definition eines gesunden Herzens ist lang, aber einfach ausgedrückt kann man es nicht erlangen, bis man die Gebote Allahs des Erhabenen aufrichtig befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt. Dadurch wird sichergestellt, dass man positive Eigenschaften annimmt und negative Eigenschaften eliminiert. Derjenige, der einen guten Charakter besitzt, wird die Rechte Allahs des Erhabenen und der Menschen erfüllen, indem er die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzt, die Allah dem Erhabenen gefällt. Derjenige, der sich auf diese Weise verhält, besitzt ein gesundes spirituelles Herz und einen gesunden Körper. Darüber hinaus kann einem sein Reichtum im Jenseits nur dann von Nutzen sein, wenn man ihn für laufende Wohltätigkeitsprojekte ausgibt. Dies wird vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith bestätigt, der in Jami et-Tirmidhi Nummer 1376 zu finden ist. Derselbe Hadith informiert die Menschheit darüber, dass die Gebete eines rechtschaffenen Kindes um Vergebung seiner verstorbenen Eltern ebenfalls erhört werden. Leider sind heutzutage viele Kinder zu sehr damit beschäftigt, ihr Erbe anzustreben, als für ihre verstorbenen Eltern zu beten. Es ist wichtig zu verstehen, dass die Erziehung eines rechtschaffenen Kindes, das für seine verstorbenen Eltern betet, nicht möglich ist, wenn die Eltern nicht selbst während ihres Lebens rechtschaffene Taten vollbringen, mit gutem Beispiel vorangehen. Zweitens ist es nicht die Art des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm oder seiner Gefährten, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, sich rechtschaffener Taten zu enthalten und zu hoffen, dass andere für sie beten, nachdem sie diese Welt verlassen haben. Man sollte zu Lebzeiten nach rechtschaffenen Taten streben und dann hoffen, dass andere nach dem Tod für einen beten. Es ist wichtig zu verstehen, dass nur der Reichtum, den man ins Jenseits schickt, einem zugutekommt. Dies beinhaltet, dass man seinen Reichtum auf eine Weise ausgibt, die Allah dem Erhabenen gefällt, wie zum Beispiel für die Erfüllung der eigenen Verantwortungen und Pflichten, wie zum Beispiel für die Ausbildung der Kinder. Jeder Reichtum, der für eitle oder sündige Dinge ausgegeben wird, wird für den Besitzer eine Quelle von Stress sein und kann durchaus zu seiner Bestrafung in beiden Welten führen. Diejenigen, die die obligatorischen Almosen aus Gier zurückhalten, wurden vor schrecklichen Strafen gewarnt.
Zum Beispiel warnt ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1403, dass eine Person, die diese schwere Sünde begeht, am Tag des jüngsten Gerichts einer riesigen Giftschlange begegnen wird, die sich um sie wickeln und sie ununterbrochen beißen wird. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 180. Und die, die gierig zurückhalten, was Allah ihnen von seiner Huld gewährt hat, sollen nicht denken, es sei besser für sie. Im Gegenteil, es ist schlimmer für sie. Am Tag der Auferstehung wird ihnen das, was sie zurückgehalten haben, um den Hals gewickelt sein. Ein Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 1658, warnt davor, dass am Tag des jüngsten Gerichts das Gold und Silber einer Person in den Flammen der Hölle erhitzt und ihr Körper damit gebrandmarkt wird, wenn sie es versäumt, die dafür fällige obligatorische Almosenabgabe zu spenden. Darüber hinaus wird der vom Verstorbenen hinterlassene Reichtum anderen zur Verfügung gestellt, während der Verstorbene für den Besitz verantwortlich gemacht wird. Es ist wichtig zu beachten, dass, wenn eine Person wissentlich Reichtum jemandem hinterlässt, der nicht geeignet ist, ihn zu besitzen und ihn daher missbraucht, der Verstorbene auch dafür verantwortlich gemacht werden kann. Umgekehrt wird der Verstorbene, wenn jemand Reichtum jemandem hinterlässt, der ihn richtig ausgibt, am Tag des jüngsten Gerichts viel Bedauern empfinden, wenn er die große Belohnung sieht, die demjenigen zuteil wird, der ihn richtig ausgegeben hat. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, stellte in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 7420 klar, dass eine Person ihren Reichtum nur auf 3 Arten verwenden kann. Die erste ist der Reichtum, den sie für ihre Nahrung ausgibt. Die zweite ist der Reichtum, den sie für ihre Kleidung ausgibt. Und der letzte Reichtum ist das, was sie auf eine Weise ausgibt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Alle anderen Reichtümer bleiben zurück, damit andere Menschen sie genießen können, während der Verstorbene dafür verantwortlich ist, sie einzusammeln. Das Horten und falsche Ausgeben von Reichtum führt dazu, dass man die materielle Welt liebt und das Jenseits nicht mag, da man seinen geliebten Reichtum nicht zurücklassen möchte, was nach dem Tod passieren wird. Wer das Jenseits nicht mag, wird sich nicht ausreichend darauf vorbereiten. Das heißt, er wird die Segnungen, die ihm gewährt wurden, nicht auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Darüber hinaus muss man, wenn man wahre Frömmigkeit annehmen möchte, bereit sein, seinen Reichtum für Allah, den Erhabenen, auszugeben. Kapitel 3 Eli Imran, Vers 92. Niemals werdet ihr das Gute erlangen, bis ihr auf dem Weg Allahs von dem spendet, was ihr liebt. In Wirklichkeit ist Reichtum ein seltsamer Begleiter, denn er nützt jemandem nur dann etwas, wenn er ihn verlässt, das heißt, wenn er auf die richtige Weise ausgegeben wird. Ein Mensch würde als Narr abgestempelt, wenn er ohne Proviant auf eine lange Reise ginge. Ebenso ist derjenige ein Narr, der seinen Reichtum nicht in Form von Proviant für die lange Reise ins Jenseits vorausschickt. Es besteht kein Zweifel, dass einer der größten Schmerzen, die ein Mensch im Augenblick des Todes empfindet, darin besteht, dass er erkennt, dass er seinen hart erarbeiteten Reichtum zurücklässt und mit leeren Händen ins Jenseits reist. Ein Muslim sollte dieses Ergebnis um jeden Preis vermeiden. Die Verrichtung rechtschaffener Taten ist die einzige Möglichkeit, sich auf das Grab vorzubereiten, da man dort keine anderen Annehmlichkeiten findet. Tatsächlich ist es das Mittel, um sich auf sein ewiges Zuhause im Jenseits vorzubereiten. Daher sollte diese Vorbereitung Vorrang vor der Vorbereitung auf die irdische materielle Welt haben. Eine Person würde als Narr abgestempelt, wenn sie 2 Heime hätte und den Großteil ihrer Bemühungen der Verschönerung des Heims widmen würde, indem sie weniger Zeit verbringt. Ähnlich verhält es sich, wenn ein Muslim mehr Zeit und Mühe in die Verschönerung seines temporären Heims in dieser Welt investiert als in das ewige Heim im Jenseits, dann ist auch er einfach nur ein Narr. Dies ist die Einstellung mancher, obwohl sie zugeben und glauben, dass ihr Aufenthalt in dieser Welt kurz und von unbekannter Dauer ist, wohingegen ihr Aufenthalt im Jenseits ewig sein wird. Diese Einstellung weist auf einen Mangel an Glaubensgewissheit hin, und daher ist es für jeden, der diese Mentalität teilt, unerlässlich, islamisches Wissen zu suchen und danach zu handeln, um seine Glaubensgewissheit zu stärken, bevor er das Jenseits ohne alles Gute erreicht. Wer sich in aufrichtigem Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, auf sein Grab vorbereitet, indem er seine Gebote befolgt, seine Verbote vermeidet und seinem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegensieht,
wird feststellen, dass seine guten Taten ihm Trost spenden, während die angehäuften Sünden seinen Aufenthalt im dunklen Grab nur verschlimmern. Ein Muslim sollte daher während seiner Kraft und Fähigkeit gute Taten vollbringen, bevor seine Zeit der Schwäche kommt. Jeder Muslim sollte die im Haupthadith angedeutete Realität erkennen und daher die ihm gewährten Segnungen auf eine Weise nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, bevor eine Zeit kommt, in der seine Bitte um mehr Zeit für rechtschaffene Taten abgelehnt wird. Kapitel 63 Al-Munafiqun Verse 10-11. Und gebt auf Allahs Weg von dem aus, womit wir euch versorgt haben, bevor einer von euch dem Tod nahe kommt und sagt: Mein Herr, wenn du mir doch nur eine kurze Frist gewährtest, dann würde ich Almosen geben und zu den Rechtschaffenen gehören. Doch Allah wird einer Seele niemals Aufschub gewähren, wenn ihre Zeit gekommen ist. Sie sollten jetzt über ihre Taten nachdenken, damit sie ihre Sünden aufrichtig bereuen und sich mehr anstrengen können, rechtschaffene Taten zu vollbringen, bevor der Tag kommt, an dem ihnen das Nachdenken nichts mehr nützt. Kapitel 89 Al-Fajr, Vers 23. Und an jenem Tag ist die Hölle gekommen. An jenem Tag wird der Mensch sich erinnern, doch was wird ihm die Erinnerung nützen? Jeder sollte über die Menschen nachdenken, die vor ihm gestorben sind, und über ihre Unfähigkeit, in der Stunde der Not mehr rechtschaffene Taten zu vollbringen, um sie zu trösten. Beeilen Sie sich, bevor diese Zeit kommt, und bereiten Sie sich auf das Unvermeidliche vor. Kapitel 15 Al-Hijr, Vers 99. Und diene deinem Herrn, bis die Gewissheit zu dir kommt. Einheit. Ein Hadith aus Sahih Muslim, Nummer 6541, diskutiert einige Aspekte der Schaffung von Einheit innerhalb der Gesellschaft. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, riet den Muslimen zunächst, einander nicht zu beneiden. Dies ist der Fall, wenn eine Person den Segen erlangen möchte, den jemand anderes besitzt, und sie möchte, dass der Besitzer den Segen verliert. Und es beinhaltet die Abneigung gegen die Tatsache, dass der Besitzer den Segen von Allah, dem Erhabenen, statt ihnen selbst erhalten hat. Manche wünschen sich dies nur in ihren Herzen, ohne es durch ihre Taten oder Worte zu zeigen. Wenn ihnen ihre Gedanken und Gefühle nicht gefallen, hofft man, dass sie nicht für ihren Neid zur Rechenschaft gezogen werden. Manche unternehmen durch ihre Worte und Taten Anstrengungen, um der anderen Person den Segen zu entziehen, was zweifellos eine Sünde ist. Die schlimmste Art ist, wenn eine Person danach strebt, dem Besitzer den Segen zu entziehen, selbst wenn der Neider den Segen nicht erhält. Neid ist nur dann erlaubt, wenn eine Person nicht nach ihren Gefühlen handelt, ihre Gefühle nicht mag und stattdessen danach strebt, einen ähnlichen Segen zu erlangen, ohne dass der Besitzer den Segen verliert, den er besitzt. Auch wenn diese Art des Neids nicht sündig ist, ist er doch verabscheut, wenn der Neid sich auf einen weltlichen Segen bezieht, und nur lobenswert, wenn es sich um einen religiösen Segen handelt. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, erwähnte beispielsweise zwei Beispiele des lobenswerten Typs in einem Hadith, der in Sahih Muslim Nummer 1896 zu finden ist. Das erste ist, wenn eine Person denjenigen beneidet, der rechtmäßigen Reichtum erwirbt und auf eine Weise ausgibt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Das zweite ist, wenn eine Person denjenigen beneidet, der seine Weisheit und sein Wissen auf die richtige Weise einsetzt und andere lehrt. Die böse Art des Neids stellt, wie bereits erwähnt, die Wahl Allahs des Erhabenen direkt in Frage. Der Neidische verhält sich, als hätte Allah, der Erhabene, einen Fehler gemacht, indem er einen bestimmten Segen jemand anderem statt ihm selbst gegeben hat. Deshalb ist es eine schwere Sünde. Tatsächlich warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4903, dass Neid gute Taten zerstört, sowie Feuer Holz verzehrt. Ein neidischer Muslim muss sich bemühen, gemäß dem Hadith zu handeln, der in Jami et-Tirmidhi, Nummer 2515 zu finden ist. Darin wird darauf hingewiesen, dass eine Person kein wahrer Gläubiger sein kann, solange sie nicht für andere das liebt, was sie für sich selbst liebt. Ein neidischer Muslim sollte daher danach streben, dieses Gefühl aus seinem Herzen zu entfernen, indem er der Person, die er beneidet, einen guten Charakter und Freundlichkeit entgegenbringt, indem er beispielsweise ihre guten Eigenschaften lobt und für sie betet, bis aus ihrem Neid Liebe für sie wird. Sie sollten weiterhin die Rechte der Person, die sie beneiden,
gemäß den Lehren des Islam erfüllen. Sie sollten islamisches Wissen erlernen und danach handeln, um zu verstehen, dass Allah, der Erhabene, jedem Menschen das Beste gewährt, und wenn ihnen ein bestimmter weltlicher Segen nicht gewährt wurde, bedeutet dies, dass es für sie besser ist, ihn nicht zu haben. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 216. Aber vielleicht hasst ihr etwas und es ist gut für euch, und vielleicht liebt ihr etwas und es ist schlecht für euch. Und Allah weiß es, doch ihr wisst es nicht. Ein weiterer Ratschlag im Haupthadith, der am Anfang zitiert wird, ist, dass Muslime einander nicht hassen sollten. Das bedeutet, dass man etwas nur dann nicht mögen sollte, wenn es Allah, dem Erhabenen, nicht gefällt. Dies wurde in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4681, als ein Aspekt der Vervollkommnung des eigenen Glaubens beschrieben. Ein Muslim sollte daher Dinge oder Menschen nicht nach seinen eigenen Wünschen nicht mögen. Wenn jemand einen anderen nach seinen eigenen Wünschen nicht mag, sollte er niemals zulassen, dass dies seine Sprache oder Handlungen beeinflusst, da dies sündig ist. Ein Muslim sollte danach streben, dieses Gefühl zu beseitigen, indem er den anderen nach den Lehren des Islam behandelt, das heißt mit Respekt und Freundlichkeit. Ein Muslim sollte sich daran erinnern, dass andere Menschen nicht perfekt sind, genauso wie sie nicht perfekt sind. Und wenn andere eine schlechte Eigenschaft besitzen, werden sie zweifellos auch gute Eigenschaften besitzen. Daher sollte ein Muslim anderen raten, ihre schlechten Eigenschaften aufzugeben, aber weiterhin die guten Eigenschaften zu lieben, die sie besitzen. Ein Muslim muss Sünden nicht mögen, aber nicht die Person, da eine Person immer bei Allah, dem Erhabenen, Buße tun kann. Sie müssen ihre Abneigung gegenüber Sünden im Rahmen des Islam zeigen. Sie sollten andere sanft von schlechten Taten abhalten, denn Härte führt oft dazu, dass man sich noch weiter davon entfernt, zu Allah, dem Erhabenen, zurückzukehren. Zu diesem Thema muss noch ein weiterer Punkt angesprochen werden. Ein Muslim, der einem bestimmten Gelehrten folgt, der einen bestimmten Glauben vertritt, sollte sich nicht wie ein Fanatiker verhalten und glauben, dass sein Gelehrter immer Recht hat, und deshalb diejenigen hassen, die der Meinung seines Gelehrten widersprechen. Dieses Verhalten ist keine Abneigung gegen etwas, jemanden um Allahs, des Erhabenen willen. Solange es unter den Gelehrten eine legitime Meinungsverschiedenheit gibt, sollte ein Muslim, der einem bestimmten Gelehrten folgt, dies respektieren und andere nicht ablehnen, die von der Meinung des Gelehrten, dem er folgt, abweichen. Als nächstes wird im Haupthadith erwähnt, dass Muslime sich nicht voneinander abwenden sollten. Das heißt, sie sollten die Verbindung zu anderen Muslimen nicht wegen weltlicher Angelegenheiten abbrechen und ihnen damit gemäß den Lehren des Islam ihre Unterstützung verweigern. Laut einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6077 ist es einem Muslim verboten, wegen einer weltlichen Angelegenheit länger als 3 Tage die Verbindung zu einem anderen Muslim abzubrechen. Tatsächlich wird jemand, der wegen einer weltlichen Angelegenheit länger als 1 Jahr die Verbindung abbricht, so behandelt, als hätte er einen anderen Muslim getötet. Davor wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud Nummer 4915 gewarnt. Die Verbindung zu anderen abzubrechen ist nur in Glaubensfragen erlaubt. Aber selbst dann sollte ein Muslim dem anderen Muslim weiterhin raten, aufrichtig Buße zu tun und seine Gesellschaft nur dann zu meiden, wenn er sich weigert, sich zum Besseren zu ändern. Sie sollten sie dennoch bei rechtmäßigen Dingen unterstützen, wenn sie darum gebeten werden, da dieser Akt der Güte sie dazu inspirieren kann, ihre Sünden aufrichtig zu bereuen. Ein weiterer Punkt, der im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass Muslime dazu angehalten sind, einander wie Brüder zu behandeln. Dies ist nur möglich, wenn sie den in diesem Hadith gegebenen Ratschlägen folgen und sich bemühen, ihre Pflicht gegenüber anderen Muslimen gemäß den Lehren des Islam zu erfüllen, wie beispielsweise anderen in guten Dingen zu helfen und sie vor schlechten Dingen zu warnen. Kapitel 5 Al-Ma'idah, Vers 2. Und helft in Rechtschaffenheit und Frömmigkeit, aber helft nicht in Sünde und Aggression. Ein Hadith aus Sahih Bukhari Nummer 1240 rät, dass ein Muslim die folgenden Rechte anderer Muslime erfüllen soll. Er soll den islamischen Friedensgruß erwidern, Kranke besuchen, an ihren Totengebeten teilnehmen und dem Nieser antworten, der Allah, den Erhabenen, lobt. Ein Muslim muss alle Rechte kennen und erfüllen, die andere Menschen, insbesondere andere Muslime, ihm gegenüber haben,
Denn am Tag des jüngsten Gerichts wird jeder gefragt, ob er die Rechte anderer Menschen erfüllt hat. Man muss andere so behandeln, wie man selbst von anderen behandelt werden möchte. Ein weiterer Punkt, der im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass ein Muslim einem anderen Muslim kein Unrecht tun, ihn nicht im Stich lassen oder ihn hassen sollte. Die Sünden, die eine Person begeht, sollten gehasst werden, der Sünder jedoch nicht, da er jederzeit aufrichtig bereuen kann. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, warnte in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4884, dass jeder, der einen anderen Muslim erniedrigt, Allah, den Erhabenen, ihn erniedrigen wird. Und wer einen Muslim vor Erniedrigung schützt, wird von Allah, dem Erhabenen, beschützt. Die im eingangs zitierten Haupthadith erwähnten negativen Eigenschaften können sich entwickeln, wenn man stolz wird. Laut einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 265, ist Stolz, wenn man verächtlich auf andere herabblickt. Der stolze Mensch sieht sich selbst als perfekt an, während er andere als unvollkommen ansieht. Dies hindert ihn daran, die Rechte anderer zu erfüllen und ermutigt ihn, andere nicht zu mögen. Und Stolz ermutigt einen, die Wahrheit abzulehnen, wenn sie einem präsentiert wird, da sie nicht von einem selbst kommt und den eigenen Wünschen widerspricht. Eine weitere im Haupthadith erwähnte Sache ist, dass wahre Frömmigkeit nicht in der körperlichen Erscheinung liegt, wie etwa im Tragen islamischer Kleidung, sondern eine innere Eigenschaft ist. Diese innere Eigenschaft manifestiert sich äußerlich in der Erfüllung der Gebote Allahs, des Erhabenen, dem Verzicht auf seine Verbote und indem man dem Schicksal mit Geduld entgegentritt, gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm. Dies stellt sicher, dass man die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise nutzt, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Aus diesem Grund hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 4094, erklärt, dass, wenn das spirituelle Herz gereinigt ist, der ganze Körper gereinigt wird, aber wenn das spirituelle Herz verdorben ist, wird der ganze Körper verdorben. Es ist wichtig zu beachten, dass Allah, der Erhabene, nicht auf der Grundlage äußerer Erscheinungen wie Reichtum urteilt, sondern die Absichten und Handlungen der Menschen berücksichtigt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6542 zu finden ist. Daher muss ein Muslim danach streben, innere Frömmigkeit zu entwickeln, indem er die Lehren des Islam lernt und danach handelt, so dass sie sich äußerlich in der Art und Weise manifestiert, wie er mit Allah, dem Erhabenen und der Schöpfung interagiert. Als nächstes wird im Haupthadith erwähnt, dass es eine Sünde ist, wenn ein Muslim einen anderen Muslim hasst. Dieser Hass bezieht sich auf weltliche Dinge und nicht darauf, andere um Allahs, des Erhabenen Willen, nicht zu mögen. Tatsächlich ist Liebe und Hass um Allahs, des Erhabenen Willen, ein Aspekt der Vervollkommnung des eigenen Glaubens. Dies wird in einem Hadith in Sunan Abu Dawud, Nummer 4681, bestätigt. Aber selbst dann muss ein Muslim anderen gegenüber in allen Fällen Respekt zeigen und nur ihre Sünden nicht mögen, ohne die Person tatsächlich zu hassen. Darüber hinaus darf ihre Abneigung sie niemals dazu verleiten, gegen die Lehren des Islam zu handeln, da dies beweisen würde, dass ihr Hass auf ihren eigenen Wünschen und nicht um Allahs, des Erhabenen Willen beruht. Die Hauptursache für die Verachtung anderer aus weltlichen Gründen ist Stolz. Es ist wichtig zu verstehen, dass ein Atomstolz ausreicht, um einen in die Hölle zu bringen. Dies wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 265 bestätigt. Als nächstes wird im Haupthadith erwähnt, dass das Leben, der Besitz und die Ehre eines Muslims heilig sind. Ein Muslim darf keines dieser Rechte verletzen. Tatsächlich hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 4998 erklärt, dass eine Person kein wahrer Muslim sein kann, bis sie andere Menschen, einschließlich Nicht-Muslime, vor ihren schädlichen Reden und Taten schützt. Und ein wahrer Gläubiger ist derjenige, der sein Böses vom Leben und Besitz anderer fernhält. Wer diese Rechte verletzt, dem wird Allah, der Erhabene, nicht vergeben, bis sein Opfer ihm zuerst vergibt. Wenn sie das nicht tun, wird am Tag des jüngsten Gerichts Gerechtigkeit herrschen, wobei die guten Taten des Unterdrückers dem Opfer und, falls nötig, die Sünden des Opfers dem Unterdrücker zugesprochen werden. Dies kann dazu führen, dass der Unterdrücker in die Hölle geschleudert wird.
Davor wird in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 6579 gewarnt. Abschließend sei gesagt, dass ein Muslim andere genau so behandeln sollte, wie er selbst behandelt werden möchte. Dies wird dem Einzelnen viele Segnungen bringen und Einheit in der Gesellschaft schaffen. Die Gesellschaft Allahs, des Erhabenen. In einem langen göttlichen Hadith, der in Sahih Bukhari Nummer 7405 zu finden ist, berät Allah, der Erhabene, Muslime zu einigen wichtigen Dingen. Erstens handelt und behandelt Allah, der Erhabene, seinen Diener gemäß ihrer Wahrnehmung von ihm. Das heißt, wenn ein Muslim gute Gedanken hat und Gutes von Allah, dem Erhabenen, erwartet, wird er ihn im Gegenzug nicht enttäuschen. Ähnlich verhält es sich, wenn eine Person negative Gedanken über Allah, den Erhabenen, hegt, beispielsweise glaubt, dass ihr nicht vergeben wird, dann kann Allah, der Erhabene, gemäß ihrem Glauben handeln. Es ist wichtig zu beachten, dass es einen großen Unterschied zwischen der wahren Hoffnung auf Allah, den Erhabenen, auf die sich dieser Hadith bezieht, und Wunschdenken gibt. Wunschdenken liegt vor, wenn man sich nicht darum bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, geduldig entgegentritt, wodurch man die Segnungen, die einem gewährt wurden, missbraucht und trotzdem erwartet, dass Allah, der Erhabene, einem vergibt und einem in beiden Welten Gnade gewährt. Das ist keine wahre Hoffnung, es ist bloß Wunschdenken. Das ist wie ein Bauer, der es versäumt, Samen zu säen, seine Felder nicht bewässert und trotzdem hofft, eine große Ernte einzufahren. Wahre Hoffnung liegt vor, wenn man sich bemüht, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, und wenn man einen Ausrutscher begeht, aufrichtig bereut und dann auf die Gnade und Vergebung Allahs, des Erhabenen, hofft. Das ist wie bei einem Bauern, der Samen pflanzt, seine Ernte gießt, sich Mühe gibt, die Ernte gesund zu erhalten und dann auf eine große Ernte hofft. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat diese Erklärung in einem Hadith zusammengefasst, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2459 zu finden ist. Generell sollte ein Muslim während seines Lebens mehr Furcht vor Allah, dem Erhabenen, hegen, da sie Sünden vorbeugt, was besser ist als Hoffnung, die einen dazu inspiriert, vor allem rechtschaffene Taten zu vollbringen, die freiwilliger Natur sind. Doch in Zeiten der Krankheit und Schwierigkeiten und insbesondere in der Stunde des Todes sollte ein Muslim nichts anderes haben als Hoffnung auf die Gnade Allahs, des Erhabenen. Selbst wenn er sein Leben damit verbracht hat, ihm ungehorsam zu sein, da dies ausdrücklich vom heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 2877 befohlen wurde. Als nächstes wird im Haupthadith erwähnt, dass Allah, der Erhabene, erklärt, dass er mit jedem ist, der sich an ihn erinnert. Angesichts der Zunahme von psychischen Problemen und Störungen wie Depressionen ist es für Muslime von entscheidender Bedeutung, die Bedeutung dieser Erklärung zu verstehen. Es besteht eine geringe Wahrscheinlichkeit, dass eine Person ein psychisches Problem hat, wenn sie ständig von jemandem umgeben ist, der sie wirklich liebt und von ihm unterstützt wird. Wenn dies für eine Person zutrifft, ist es zweifellos angemessener für Allah, den Erhabenen, der versprochen hat, mit demjenigen zu sein, der sich an ihn erinnert. Allein das Handeln nach dieser Erklärung würde psychische Probleme wie Depressionen beseitigen. Dies ist der Grund, warum die Abgeschiedenheit von anderen oder das Zusammensein mit anderen den Geisteszustand der rechtschaffenen Vorgänger nicht beeinträchtigte, da sie immer in der Gesellschaft Allahs, des Erhabenen, waren. Es ist offensichtlich, dass jemand, der die Gesellschaft Allahs, des Erhabenen, erlangt, alle Hindernisse und Schwierigkeiten erfolgreich überwinden wird, bis er im Jenseits in seine Nähe gelangt. Darüber hinaus hat Allah, der Erhabene, diese Erklärung in seiner unendlichen Barmherzigkeit in keiner Weise eingeschränkt. Er erklärte beispielsweise nicht, dass er nur auf der Seite der Rechtschaffenen oder derjenigen sei, die bestimmte gute Taten vollbringen. Er umfasste tatsächlich jeden Muslim, unabhängig von der Stärke seines Glaubens oder davon, wie viele Sünden er begangen hat. Daher sollte ein Muslim niemals die Hoffnung auf die Barmherzigkeit Allahs, des Erhabenen, aufgeben. Es ist jedoch wichtig, die in diesem Hadith erwähnte Bedingung zu beachten, nämlich Allahs, des Erhabenen, zu gedenken. Dieses Gedenken umfasst die Korrektur der eigenen Absicht,
so dass man nur noch handelt, um Allah, dem Erhabenen, zu gefallen, und daher keine Dankbarkeit von den Menschen erwartet oder erhofft. Das Gedenken mit der Zunge umfasst das Aussprechen von Gutem oder das Schweigen. Und die höchste Ebene des Gedenkens besteht darin, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm dargelegt. Dies ist das wahre Gedenken an Allah, den Erhabenen. Derjenige, der sich so verhält, wird mit der Gesellschaft und Unterstützung des erhabenen Allah gesegnet. Einfach ausgedrückt, je mehr man Allah, dem Erhabenen, gehorcht und seiner gedenkt, desto mehr wird man seine Gesellschaft genießen. Was man gibt, wird man erhalten. Als nächstes wird im Haupthadith erwähnt, dass jeder, der Allah, dem Erhabenen, privat gedenkt, von ihm privat gedenkt wird. Und wer Allah, dem Erhabenen, öffentlich gedenkt, DH in einer Versammlung, dessen wird von Allah, dem Erhabenen, in einer besseren Versammlung, DH unter den himmlischen Engeln gedenkt. Dies wie auch viele andere Beispiele aus dem heiligen Koran und den Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, weisen auf eine grundlegende Lehre des Islam hin, nämlich, was man gibt, wird man erhalten. Ein weiteres Beispiel, das diesen Hadith bestätigt, findet sich in Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 152. Denkt also an mich, dann werde auch ich an euch denken. Ein Hadith aus Jami at-Tirmidhi, Nummer 1924, besagt, dass derjenige, der der Schöpfung gegenüber Gnade erweist, Gnade vom Schöpfer erfährt. Allgemein gesagt, erhält ein Mensch in dieser materiellen Welt Dinge entsprechend seiner Bemühungen. Doch seltsamerweise erwarten manche, ohne Anstrengung die hohen Ränge des Paradieses zu erreichen. Diese Lehren zeigen deutlich, dass ein Muslim aufgrund seiner Bemühungen Segen und Gnade erhält. Je gehorsamer sie Allah, dem Erhabenen, gegenüber sind, wie bereits erwähnt, desto mehr werden sie im Gegenzug erhalten. Es besteht kein Zweifel, dass Allah, der Erhabene, jedem geben kann, was er will, unabhängig davon, wie sehr oder wenig man sich in seiner Gehorsamkeit bemüht. Aber Allah, der Erhabene, hat ein System eingerichtet, das befolgt werden muss, nämlich sich in seiner Gehorsamkeit anzustrengen, um mehr Segen und Gnade zu erlangen. Daher muss jeder Muslim darüber nachdenken und entscheiden, wie viel Gnade und Segen Allahs, des Erhabenen, er sich wünscht, und sich dann dementsprechend um den Gehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, bemühen. Diese Realität wird im letzten Teil dieses Hadith klar beschrieben, wo Allah, der Erhabene, darauf hinweist, dass man umso mehr von seiner Gnade erfährt, je mehr man sich bemüht, durch seinen aufrichtigen Gehorsam seine Nähe zu erreichen. 2 Segnungen. In einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6412, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass es 2 Segnungen gibt, die die Menschen oft erst dann zu schätzen wissen, wenn sie verlieren, nämlich gute Gesundheit und Freizeit. Eine gute Gesundheit ist ein besonderer Segen, da sie es einer Person ermöglicht, andere Segnungen in Bezug auf die Welt und Religion zu erlangen. Eine der Weisheiten hinter leichten Krankheiten ist, dass sie einen Muslim dazu inspirieren sollten, für eine gute Gesundheit dankbar zu sein. Wahre Dankbarkeit besteht darin, dass man die Segnungen, die man besitzt, in diesem Fall eine gute Gesundheit, auf die richtige Weise nutzt, wie es der Islam vorschreibt. Man sollte diejenigen beobachten, die ihre gute Gesundheit entweder durch Krankheit oder durch Alterung verloren haben, und daher die gute Gesundheit, die sie besitzen, nutzen, indem man danach strebt, in weltlichen und religiösen Angelegenheiten erfolgreich zu sein, während man der Religion den Vorrang vor der materiellen Welt gibt. Beispielsweise sollte man seine gute Gesundheit nutzen, um zu den Moscheen zu gehen, um dort mit der Gemeinde zu beten, bevor die Zeit kommt, in der man dies tun möchte, aber nicht die körperliche Kraft dazu besitzt. Man sollte freiwillig fasten, besonders während der kurzen Wintertage, bevor man seine gute Gesundheit verliert. Man sollte danach streben, regelmäßig das freiwillige Nachtgebet zu verrichten, da es laut einem Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 1614, das beste freiwillige Gebet ist. Das Erstaunliche daran, seine Gesundheit richtig zu nutzen, ist, dass Allah, der Erhabene, einem auch dann noch dieselbe Belohnung gewährt, wenn man sie verliert, wie man sie für gute Taten während der guten Gesundheit erhält. Dies wird in einem Hadith in Imam Bukhari,
Adab al-Murad Nummer 500 empfohlen. Wer jedoch unachtsam lebt, wird seine gute Gesundheit nicht nutzen und daher weder während der guten Gesundheit noch bei Krankheit eine Belohnung erhalten. Ein Aspekt der Wertschätzung und echten Dankbarkeit für eine gute Gesundheit besteht darin, denen, die ihre Gesundheit verloren haben, nach den eigenen Möglichkeiten zu helfen, beispielsweise emotional oder finanziell. Es ist wichtig, regelmäßig über die Kranken nachzudenken, da dies einen dazu anregt, seine Gesundheit richtig zu nutzen. Und schließlich werden diejenigen, die ihre Gesundheit richtig nutzen, während ihrer Krankheit von Allah, dem Erhabenen, unterstützt. Diejenigen hingegen, die dies nicht tun, erhalten diese Unterstützung nicht und werden daher ungeduldig, wenn sie krank werden. Diese negative Einstellung wird ihnen nur weitere Probleme bereiten und dazu führen, dass sie viele Belohnungen verpassen. Alles in diesem Material kann gekauft werden, sogar auf illegale Weise, außer Zeit. Sie ist der einzige Segen, der nicht zurückkehrt, nachdem er einen Menschen verlassen hat. Obwohl diese Tatsache von niemandem, unabhängig von seinem Glauben, bestritten wird, schätzen viele Muslime die Zeit, die ihnen gegeben wurde, nicht und nutzen sie nicht gut. Viele haben die Mentalität angenommen, dass sie sich morgen auf das Jenseits vorbereiten werden. Aber mit jedem Tag, der vergeht, wird dieses Morgen immer weiter hinausgezögert, bis es in vielen Fällen nie mehr kommt. Und sie erkennen dieses Morgen erst, wenn es zu spät ist, das heißt zum Zeitpunkt ihres Todes. Diejenigen, die das Glück haben, dieses Morgen während ihres Lebens zu erreichen, können im Alter in Moscheen leben. Aber da sie so viel Zeit und Energie der materiellen Welt gewidmet haben, befinden sich ihre Körper möglicherweise in Moscheen. Aber ihre Herzen und Zungen sind immer noch in die materielle Welt vertieft. Dies ist für diejenigen offensichtlich, die regelmäßig Moscheen besuchen. Diese Muslime werden aufgrund ihres hohen Alters und ihrer weltlichen Mentalität die islamischen Lehren wahrscheinlich nicht lernen und danach handeln. Sie können also die Moscheen besuchen und dennoch weiterhin die Segnungen missbrauchen, die ihnen gewährt wurden. Außerdem nehmen mit der Zeit in den meisten Fällen die Verpflichtungen zu, wie Heirat und Kindererziehung. Die Vorbereitung auf das Jenseits aufzuschieben, bis man vermeintlich freier ist also einfach dumm. Der Islam lehrt Muslime nicht, die Welt aufzugeben, aber er ermutigt sie, ihre Zeit richtig zu nutzen, indem sie der materiellen Welt genug nehmen, um ihre Bedürfnisse und Verpflichtungen ohne Extravaganz oder Verschwendung zu erfüllen, und dann den Rest ihrer Bemühungen der Vorbereitung auf das ewige Jenseits widmen. Sie sollten ihre Zeit so wenig wie möglich für sündige und eitle Dinge verwenden, Dinge, die ihnen weder in dieser noch in der nächsten Welt nützen, und mehr Zeit und Ressourcen den Dingen widmen, die ihnen in beiden Welten nützen. So nutzt man seine Zeit richtig. Wie viele Muslime können ehrlich sagen, dass sie den Großteil ihrer Bemühungen der Vorbereitung auf das ewige Jenseits widmen, anstatt ihre irdische Welt zu verschönern? Heißhunger. In einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 2376, warnte der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dass das Verlangen nach Reichtum und Status zerstörerischer für den Glauben sei als die Zerstörung, die zwei hungrige Wölfe anrichten, die man auf eine Schafherde loslässt. Dies zeigt, dass der Glaube eines Muslims kaum sicher ist, wenn er nach Reichtum und Ruhm in dieser Welt strebt, so wie kaum ein Schaf vor zwei hungrigen Wölfen gerettet wird. Dieses großartige Gleichnis enthält also eine ernste Warnung vor dem Übel der Gier nach übermäßigem Reichtum und sozialem Status in der Welt. Die erste Art des Verlangens nach Reichtum liegt vor, wenn jemand Reichtum extrem liebt und unermüdlich danach strebt, ihn auf legalem Wege zu erlangen. Sich so zu verhalten ist nicht das Zeichen einer weisen Person, da ein Muslim fest daran glauben sollte, dass ihm seine Versorgung garantiert ist und diese Zuteilung sich niemals ändern kann. Tatsächlich wurde die Versorgung der Schöpfung über 50.000 Jahre vor der Erschaffung von Himmel und Erde zugeteilt. Dies wird in einem Hadith bestätigt, der in Sahih Muslim Nummer 6748 zu finden ist. Diese Person wird zweifellos ihre Pflichten und Verantwortlichkeiten vernachlässigen, da sie zu sehr damit beschäftigt ist, Reichtum anzuhäufen. Ein Körper, der zu sehr damit beschäftigt ist, Reichtum anzuhäufen, wird sich nie ausreichend auf das Jenseits vorbereiten,
das darin besteht, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt. Tatsächlich wird diese Person so viel Mühe darauf verwenden, mehr Reichtum anzuhäufen, dass sie möglicherweise nicht einmal die Chance bekommt, ihn zu genießen. Stattdessen wird sie diese Welt verlassen und sie anderen Menschen zum Genießen hinterlassen, obwohl sie dafür zur Rechenschaft gezogen werden wird. Diese Person kann zwar rechtmäßig Reichtum erwerben, wird aber dennoch keinen inneren Frieden finden, denn egal wie viel sie erlangt, sie wird immer nur mehr wollen. Diese Person ist bedürftig und daher ein echter Bettler, selbst wenn sie viel Reichtum besitzt. Da das Streben nach mehr Reichtum das Öffnen von mehr weltlichen Türen und Beschäftigungen mit sich bringt, wird sie umso weniger inneren und körperlichen Frieden erlangen, je mehr sie danach strebt, ihren Reichtum zu vergrößern. Und umso mehr wird sie die Segnungen missbrauchen, die ihr bei ihrem Streben nach Reichtum gewährt wurden. Nur wer Allah, den Erhabenen, vergisst, missbraucht die Segnungen, die ihm von ihm gewährt wurden. Kapitel 20 Taha, Vers 124. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird wahrlich ein deprimierendes, schwieriges Leben bevorstehen. Und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind versammeln, auferwecken. Das einzige Verlangen, das von Nutzen ist das Verlangen nach der Anhäufung wahren Reichtums, nämlich nach rechtschaffenen Taten, um sich auf den Tag der Rückkehr vorzubereiten. Die zweite Art der Gier nach Reichtum ist der ersten ähnlich, doch zusätzlich dazu erwirbt dieser Personentyp Reichtum auf unerlaubte Weise und versäumt es, die Rechte anderer zu erfüllen, wie etwa die Pflicht, Almosen zu geben. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in vielen Hadithen davor gewarnt. In einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 6576, warnte er beispielsweise, dass diese Haltung die Nationen der Vergangenheit zerstört habe, da sie unerlaubte Dinge zu Rechten machten, anderen ihre Rechte vorenthielten und andere töteten, um übermäßigen Reichtum zu erlangen. Diese Person strebt nach Reichtum, auf den sie keinen Anspruch hat, was zu zahllosen schweren Sünden führt. Wenn jemand diese Haltung annimmt, wird er äußerst gierig. Wie der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi, Nummer 1961 warnte, ist der gierige Mensch weit entfernt von Allah, dem Erhabenen, weit entfernt vom Paradies, weit entfernt von den Menschen und nahe der Hölle. Tatsächlich warnt ein Hadith in Sunan an-Nasai, Nummer 3114, davor, dass extreme Gier und wahrer Glaube im Herzen eines wahren Muslims niemals vereinbar sind. Wenn ein Muslim dieser Art von Verlangen nachgibt, ist die extreme Gefahr selbst für einen ungebildeten Muslim klar. Es wird seinen Glauben zerstören, bis nichts außer ein bisschen übrig bleibt. Genau wie der Haupthadith warnt, ist diese Zerstörung des eigenen Glaubens schlimmer als die Zerstörung, die durch zwei hungrige Wölfe verursacht wird, die auf eine Schafherde losgelassen werden. Dieser Muslim riskiert, den wenigen Glauben, den er besitzt, im Moment seines Todes zu verlieren, was der größte Verlust ist. Das Verlangen eines Menschen nach Ruhm und Status ist für seinen Glauben wohl zerstörerischer als das Verlangen nach übermäßigem Reichtum. Ein Mensch gibt seinen geliebten Reichtum oft für den Erwerb von Ruhm und sozialem Status aus. Es kommt selten vor, dass jemand Status und Ruhm erlangt und dennoch fest auf dem richtigen Weg bleibt, auf dem er dem Jenseits den Vorrang vor der materiellen Welt gibt. Tatsächlich warnt ein Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6723, dass eine Person, die nach Status in der Gesellschaft, etwa einer Führungsposition strebt, selbst damit fertig werden muss. Doch wenn jemand diesen Status erhält, ohne darum zu bitten, wird ihm Allah, der Erhabene, dabei helfen, ihm gehorsam zu bleiben. Aus diesem Grund würde der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, niemanden in eine Machtposition berufen, der darum gebeten hat oder auch nur den Wunsch danach zeigt. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 6923 bestätigt. Anderer Hadith in Sahih Bukhari, Nummer 7148 warnt, dass die Menschen zwar bestrebt sein werden, Status und Autorität zu erlangen, dies jedoch am Tag des jüngsten Gerichts zutiefst bereuen werden. Dies ist ein gefährliches Verlangen, denn es zwingt den Menschen dazu, intensiv danach zu streben, das Erreichte zu erlangen und dann noch mehr danach zu streben, es zu behalten, selbst wenn dies ihn dazu verleitet, Unterdrückung und andere Sünden zu begehen. Die schlimmste Form des Strebens nach Status ist, wenn man diesen durch Religion erlangt.
Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 2654 gewarnt, dass diese Person in die Hölle kommt. Daher ist es für einen Muslim sicherer, das Verlangen nach übermäßigem Reichtum und hohem sozialen Status zu vermeiden, da diese beiden Dinge zur Zerstörung seines Glaubens führen können, indem sie ihn davon abhalten, sich angemessen auf das Jenseits vorzubereiten. Dazu gehört, die Segnungen, die einem gewährt wurden, auf eine Weise zu nutzen, die Allah, dem Erhabenen, gefällt, wie es im heiligen Koran und den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, dargelegt ist. Wichtige Taten. In einem langen Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 2616 zu finden ist, beschreibt der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, einige wichtige Taten, die Muslime anstreben sollten. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, beschrieb das Fasten als Schutzschild. In einem anderen Hadith, der in Sunan ibn Majah Nummer 1639 zu finden ist, erläutert er dies weiter, indem er darauf hinweist, dass das Fasten ein Schutzschild gegen Feuer ist, genau wie ein Schild eine Person in einem Kampf schützt. Dies könnte bedeuten, dass das Fasten ein Schutz gegen das Feuer der Schwierigkeiten ist, denen man in dieser Welt gegenübersteht, und gegen das Feuer der Hölle, dem man in der nächsten begegnet. Darüber hinaus ist das Fasten ein Schutzschild gegen den Ungehorsam gegenüber Allah, dem Erhabenen, da der heilige Koran das Fasten als Mittel zur Erlangung von Rechtschaffenheit bezeichnet und ein Aspekt davon ist, sich des Ungehorsams gegenüber Allah, dem Erhabenen, zu enthalten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 183. Ihr Gläubigen, euch ist das Fasten vorgeschrieben, so wie es denen vor euch vorgeschrieben war, damit ihr rechtschaffene Menschen werdet. Es ist jedoch wichtig zu beachten, dass das Fasten wie ein Schutzschild wirkt, solange man sein Fasten nicht durch böse Worte oder Taten schädigt. Dies wird in einem Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 2235 angedeutet. Aus diesem Grund hat der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, die fastende Person in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 1894 davor gewarnt, sich unanständig zu verhalten oder mit anderen zu streiten. Der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, hat in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 707 gewarnt, dass Allah, der Erhabene, nicht möchte, dass jemand auf Essen und Trinken verzichtet, wenn er sich nicht von übler Rede und Tat fernhält. Dieses Verhalten widerspricht eindeutig dem Ziel des Fastens. In Wirklichkeit sollte ein Fasten jedes Organ des Körpers beeinflussen, nicht nur den Magen, indem es sie vor Sünden schützt. Ein Muslim sollte daher alle Etikette und Bedingungen eines Fastens erfüllen, indem er seinen Pflichten nachkommt und sich von Sünden fernhält, sodass er dieses Verhalten das ganze Jahr über umsetzen kann, auch wenn er nicht fastet. Dies ist ein wahres Fasten, das zu Frömmigkeit und Schutz vor den Schwierigkeiten dieser Welt und dem Höllenfeuer in der nächsten führt. Das nächste, was im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass Almosen Sünden löscht, wie Wasser Feuer löscht. Ein ähnlicher Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 664 zu finden ist, weist darauf hin, dass Almosen den Zorn Allahs des Erhabenen löscht und einen Muslim vor einem üblen Tod bewahrt. Ein übler Tod liegt vor, wenn eine Person stirbt, nachdem sie ihren Glauben verloren hat, also als Nicht-Muslim. Es gibt keinen größeren Verlust als diesen. Dies ist möglicherweise der Grund, warum der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 1961 zu finden ist, warnte, dass ein geiziger Mensch weit entfernt von Allah, dem Erhabenen, weit entfernt von den Menschen, weit entfernt vom Paradies und nahe der Hölle sei. Muslime sollten dies zur Kenntnis nehmen und sich bemühen, so viel Almosen wie möglich zu geben. Da Almosen im Islam so viele verschiedene körperliche Handlungen umfassen, wie zum Beispiel jemanden anzulächeln, um ihm ein Gefühl der Sicherheit zu geben, was in einem Hadith in Jami at-Tirmidhi Nummer 1956 empfohlen wird, kann sich kein Muslim davon entschuldigen, reichlich Almosen zu geben. Da Allah, der Erhabene, die Qualität einer Tat mehr schätzt als ihre Quantität, muss man außerdem bei Almosenhandlungen beharren, auch wenn sie klein sind. Tatsächlich liebt Allah, der Erhabene, die regelmäßigen Taten, auch wenn sie klein sind. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari
Nummer 6464 empfohlen. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 271. Wenn ihr eure Almosen offenlegt, sind sie gut. Wenn ihr sie aber verbergt und sie den Armen gebt, ist das besser für euch. Und er wird einige eurer Sünden von euch nehmen. Das nächste, was im Haupthadith erwähnt wird, unterstreicht die Wichtigkeit des freiwilligen Nachtgebets. Dieser Hadith weist darauf hin, dass es Sünden tilgt, genau wie Almosen. Das freiwillige Nachtgebet hat unzählige Vorzüge. Ein Hadith in Sunan an-Nasai Nummer 1614 besagt beispielsweise, dass es das beste freiwillige Gebet ist. In der Nacht steigt Allah, der Erhabene, gemäß seiner unendlichen Würde in die Himmel dieser Welt herab und lädt die Menschen zu seiner Vergebung und Barmherzigkeit ein. Dies wird in einem Hadith in Sahih Bukhari Nummer 6321 bestätigt. Niemand wird am Tag des jüngsten Gerichts oder im Paradies einen höheren Rang haben als der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, und dieser Rang ist direkt mit dem Nachtgebet verbunden. Dies zeigt, dass diejenigen, die das freiwillige Nachtgebet verrichten, in beiden Welten mit den höchsten Rängen gesegnet werden. Kapitel 17 Al-Isra, Vers 79. Und verrichte während der Nacht das Gebet, damit die Rezitation des Korans als zusätzliche Gottesdienst für dich. Du erwartest, dass dein Herr dich zu einer gelobten Stufe wiedererweckt. Alle Muslime wünschen sich, dass ihre Bittgebete erhört und ihre Bedürfnisse erfüllt werden. Daher sollten sie sich bemühen, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten, da der heilige Prophet Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, in einem Hadith in Sahih Muslim, Nummer 1770 darauf hingewiesen hat, dass es in jeder Nacht eine besondere Stunde gibt, in der gute Bittgebete immer erhört werden. Das Verrichten des Nachtgebets ist eine hervorragende Methode, um Sünden zu vermeiden, da es dabei hilft, sinnlose gesellschaftliche Zusammenkünfte zu vermeiden, und es schützt zudem vor vielen körperlichen Erkrankungen. Dies wird in einem Hadith empfohlen, der in Jami at-Tirmidhi Nummer 3549 zu finden ist. Man sollte sich auf das Nachtgebet vorbereiten, indem man nicht zu viel isst oder trinkt, besonders nicht vor dem Schlafengehen, da dies zu Faulheit führt. Man sollte sich tagsüber nicht unnötig anstrengen. Ein kurzes Nickerchen während des Tages kann dabei helfen. Schließlich sollte man danach streben, Allah, dem Erhabenen, zu gehorchen, indem man seine Gebote befolgt, seine Verbote missachtet und dem Schicksal gemäß den Überlieferungen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, mit Geduld entgegentritt, da es dem Gehorsamen leichter fällt, das freiwillige Nachtgebet zu verrichten. Ein weiterer Punkt, der im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass die Einführung der obligatorischen Gebete die zentrale Säule des Islam ist. Das Verrichten der Pflichtgebete bedeutet, alle damit verbundenen Etikette und Bedingungen korrekt zu erfüllen, wie b. das rechtzeitige Verrichten der Gebete. Es ist die wichtigste Pflicht eines jeden Muslims, und ohne sie ist Erfolg in dieser oder der nächsten Welt praktisch unmöglich. Dies wurde in vielen Versen und Hadithen des heiligen Propheten Muhammad, Friede und Segen seien auf ihm, deutlich gemacht, wie b. in dem in Jami at-Tirmidhi Nummer 2618. Es warnt eindeutig davor, dass das Verrichten der Gebete Glauben von Unglauben trennt. Diejenigen, die es versäumen, die Gebete zu verrichten, laufen Gefahr, diese Welt ohne ihren Glauben zu verlassen, was der größte Verlust ist. Da Allah, der Erhabene, einem Menschen keine über seine Grenzen hinausgehende Belastung auferlegt, hat kein Muslim eine Entschuldigung dafür, seine Gebete nicht zu verrichten. Kapitel 2 Al-Baqarah, Vers 286. Allah verlangt von keiner Seele mehr, als ihre Fähigkeit es zulässt. Das Versäumnis, die Pflichtgebete zu verrichten, während man behauptet, sein Bestes zu geben, widerspricht dieser Wahrheit. Und es besteht kein Zweifel daran, dass der heilige Koran die Wahrheit ist. Da die Pflichtgebete die zentrale Säule des Islam sind, bedeutet dies, dass das Haus des Islam zusammenbrechen wird, wenn man es versäumt, sie einzuführen, unabhängig davon, welche anderen guten Taten man vollbringt. Die Pflichtgebete können durch keine andere Tat oder inneren Glauben ersetzt werden. Tatsächlich sind die Pflichtgebete der wichtigste praktische Beweis des inneren Glaubens. Ohne diesen praktischen Beweis ist es unwahrscheinlich, dass man in dieser oder der nächsten Welt Erfolg hat.
Kapitel 20 Taha, Vers 14. Betet zu meinem Gedenken. Und Kapitel 20 Taha, Verse 124 bis 126. Und wer sich von meiner Erinnerung abwendet, dem wird ein bedrückendes Leben bevorstehen, und wir werden ihn am Tag der Auferstehung blind wieder auferstehen lassen. Er wird sagen, mein Herr, warum hast du mich blind wieder auferstehen lassen, wo ich doch sehend war? Er wird sagen, so kamen unsere Zeichen zu euch und ihr vergaßt sie, und so werdet auch ihr heute vergessen sein. Eine weitere Sache, die im Haupthadith erwähnt wird, ist, dass die Grundlage aller Lehren dieses allumfassenden Hadith die Kontrolle der eigenen Zunge ist. Dies macht deutlich, dass die Zurückhaltung der Zunge, ihre Bewachung und ihr Bewahren innerhalb der vom Islam gesetzten Grenzen die Quelle allen Guten ist. Wer also seine Zunge unter Kontrolle hält, hat seine Angelegenheiten unter Kontrolle. Tatsächlich endet dieser Hadith mit der Feststellung, dass die Sprache die Hauptursache dafür ist, dass Menschen in die Hölle kommen. Dies wird durch viele andere Hadithe unterstützt, wie zum Beispiel den in Jami et-Tirmidhi Nummer 2314. Der warnt, dass es nur eines bösen Wortes bedarf, um eine Person am Tag des jüngsten Gerichts in die Hölle zu stürzen. Dies liegt daran, dass die Mehrheit der großen Sünden ein Element der Sprache in sich hat und es in den meisten Fällen viel einfacher ist, durch Worte zu sündigen als durch Taten. Wenn ein Muslim seine Sprache korrigiert, werden alle seine Taten richtig, aber wenn er dies nicht tut, wird er durch seine böse Sprache nur seine guten Taten zerstören. Kapitel 33 Al-Azab, Verse 70-71. Ihr Gläubigen fürchtet Allah und sprecht Worte der Gerechtigkeit. Er wird euch eure Taten verzeihen und euch eure Sünden vergeben. Ein Muslim muss daher eitle Reden vermeiden, da es Zeitverschwendung ist und daher am Tag des jüngsten Gerichts sehr bereut werden wird. Eitle Reden sind auch die Hauptursache für die meisten Auseinandersetzungen, Probleme und Schwierigkeiten, mit denen ein Mensch in dieser Welt konfrontiert wird. Eitle Reden sind auch oft der erste Schritt vor böser Rede, wie Lügen, Verleumdung und Verleumdung. Man muss auch alle Formen böser Rede vermeiden, da sie in beiden Welten zu Problemen führt. Abschließend muss ein Muslim den weitreichenden Rat befolgen, der in einem Hadith in Sahih Muslim Nummer 176 gegeben wird, nämlich, dass er entweder gute Worte sprechen oder schweigen soll. Oltre 400 E-Book, Audiolibri, infografische Podcast e-Blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shakepot.com